Also wirklich, ey, so eine Scheiße. Ich hätt schießen müssen, Mann! Hätt ich geschossen, dann hätt ich wahrscheinlich noch in Verlängerung geschafft. Mann, ey, nur wegen dir, Toni. What? Toni, ich hasse dich. Ja, ich mich auch. Hey, Ederson Tots ist so gut. Ich geh. Full Mute. Ja. Kann ich nicht beurteilen. So oder so. Naa, ich kann net, weil ich muss bei meim Broder aufpassen. Ja, der is loader daham, sonst war er ja. Seh net. Ja, freilich kannst du mitmachen. C-fix. Ah, wart emal, ich muss mal ganz kurz in den Gruppenkanal. Hallo? Toni? Hallihallo? Servus, dass du mich mal einlädst. Tja, ne? So. Damn. Und was geht ab bei dir? Ja, ne. Kann ja net viel. Corona. Ich versteh grad gar nichts hier. Es geht ja net viel mit Corona. Ach so. Ja. YouTuber Schlupf Gaming. Ja, bin grad am Map bauen. Was baust du? Dash Run will ich bauen. Okay, und wo bist du? Ich seh dich nämlich gar nicht. Da oben. Ah, da bist du. Ja, ich seh dich. Mir kommen jetzt dann auch nochmal. Ich hab keinen Plan, wie das alles funktioniert. Ja, ich auch net. Ich weiß nicht, wie man da so Sachen baut und so. Das raff ich nicht. Ach Gott. Du musst dann auch überall Fallen hinbauen unten, ne? Ja. Mal gucken, wie ich das noch mach. Oh Gott, ist das kompliziert. Warte mal. Ja, ich muss wieder auch grad. So, jetzt Inventar. Da unten hab ich schon die Sachen hin, wo man. Oh Gott, ist das kompliziert. Bin grad irgendwie noch am Ding suchen. Ja. So, ihr Schwinger. Ja. Hört mich? Ups, man kann einen Damage machen. Toni, hörst du mich? Ja, ja, ich hör dich schon. Hörst du mich? Beitreten. Gut, ich hab sturmfrei, Toni, heint können wir ausrasten. Ja, ja, sturmfrei, wie war es? Gibt's ja, oder? Passt, saubere Geschichte, ja, aber weißt du was? Ich war eigentlich beim Walle gewesen. Aber meine Eltern, die blöden Wichser, haben mich wieder net lassen, weißt du warum? Weil wir morgen bei meiner Oma han. Und, weißt du, ich hab auch irgendwie keinen Bock, die anzustecken, weißt du? Ja, bei mir ist es so, ich muss auf meinen Bruder aufpassen. Ja. So, was hat's denn da drin? Hä, was hast du in der Hand? Spitzhacke. Cool. Aua! Die gibt mir das PS Plus gratis. Weber, darf ich vorstellen, ist einer aus meinem Dorf. So. Jetzt sind wir grad am Map bauen, jetzt, oder ich bin grad drüber, schau mal, wie das abläuft. Ich bin auch gerade erst beigetreten, also ich weiß auch nicht, was der Toni hier macht. Ah, hey, jetzt sind wir. Toni? Ich weiß nicht mal, wie man die Sachen auswählt. Baust du die Fallen, Weber, dann mach ich sonst das Zeug ein wenig weiter. Ja, mach ich. Wo ist denn, wenn ich's hinhau, Weber? Alle, hey, ich bin nicht gleich. Gut. Ja, ich schon. Ich raff das nicht. Ja, bauen wir voll. Ich weiß aber nicht, wer macht man da eigentlich so Checkpoints? Das krieg ich überhaupt nicht hin. Der ging ja bei mir nicht. Wollen wir nicht vielleicht lieber einen Death Run machen, als einen zu bauen? Na, das ist Schmarrn. Weil ich schaff's bis Level, keine Ahnung, 3 oder so. Nee, ich hab echt einen relativ einfachen, glaub ich. Ach, jetzt laden die mich ein. Weber, wie siehst du da? Hä? Und nicht der andere. Aber nochmal obi. Naja, könnt schon abbauen, oder? Gut, dieser. Wie viel? So. Ah. Wie macht man eigentlich so Scheißdrecks-Checkpoints? Kann man die net im Ding irgendwo? Ich find die da nicht. Spawnpunkt. Gegenstand, Spawnpunkt, hier Teleporter. Wart einmal. Gegenstand, Spawnpunkt. Toni, ich muss sagen, also ich spiel gern mit dir, aber ich hab jetzt keine Lust, irgendeine Map zu bauen oder so. Ja, kein Ding. Ist es okay, wenn ich leave? Alles gut, mach ruhig, mach ruhig. Kein Ding, mach, mach. Okay. Jo, dann ciao, ne? Man hört sich. Servus. Servus. Toni? Ja. Gegenstands-Spawner hab ich. Gegenstandsgeber hab ich und Teleporter hab ich. Gegenstandsgeber, ja. Aber von Ding hab ich nix. Teleporter. Aa net groß, Humani. Mutatzone, das probieren wir jetzt einmal. Fallen hast du schon überall geplaced, gell? Hey, was ist das? Was ist denn das jetzt? Aua. Die scheiß Fallen, die müssen wir vielleicht am Schluss platzieren. Ja, warte, machen wir am Schluss hin. Nein, ist wurscht, die paar kannst du schon da lassen. Die waren wieder ein Fetzen Gaudi, du. Ist ja da, hey. Ja, dann machen wir, was, wir machen zum Deathrun, was du net respawnen kannst. Fertig. Das holst du dir dann. Fertig, den kannst du einfach net Ey, Toni, was ist los? Ich noch nicht, ja. So. Und was ist das? Das ist aber schon ein bisschen lame, oder? Ja, ja, wir fangen ja leicht an. Ja, dann holen wir uns mal neue Sachen. Ich hol mir mal so ein Eckteil, oder? Ja, kannst du machen. Für hinten ins Eck. Welche Farb haben wir denn? Da wollen wir nochmal schnell abschauen. Wir haben Schwarz und dann im Eck brauchen wir so, so, so. Ich tu einfach jetzt mal ein wenig Holz wegmachen. Wer kann das nehmen, Toni? Wer kennt das? Für mich steht alles oben links. Mitte links. Ja, ich muss erst mal mein Handy irgendwie aufmachen oder so. Oder? Ja, ich geh da hin, also erst halten. Wo bist denn du, Toni, überhaupt? Da unten, jetzt sind die blauen Dinger da. Da. Ach da. Ja, ja, und du gehst da hin und dann scannst das. Ja, dann druck ich auf R2, kopieren. Warte mal. Kann man das irgendwo nachschauen? Haben wir's kopiert. Wie fix ist die. Hab ich vielleicht noch Glück? Warte mal. Ja. Vielleicht unter Tastaturbelegung vielleicht und dann, ja, Kreativmodus wahrscheinlich scannen oder so einstellen. Ja. Sonstiges. Heute eine Runde spielen, ne? Kreativmodus. Mal schauen. Telefon an, aus. P. Alter! Ich hab's fertig. Was ist das? Ja. Was macht der Bruder grad? Ah, irgendwo spielen. Ah, Fortnite wahrscheinlich. Ach, du hast das Ding jetzt schon hingebaut. Oh. Wo bist du denn jetzt? Ich soll's wegmachen. Ja, soll ich da Gescheite hinmachen? Ja. Passt. Dann mach du gleich das nächste, dass da ein wenig was vorangeht. Ja, Alter, es ist ein, ich mein, es ist mit Tastatur ein bissel einfacher. Warum? Weiß ich nicht. Hab ich gemacht. Ganz essen nicht, oder? Na, brauchst du mal nicht. Wo bist denn du, Toni? Da unten. Was ist grad dieser Verkackten? Wart, wart, da is Ding dran. Oh. Weil bauen mer noch weiter, bauen mer da jetzt a oa, oder was? Über den Hang oa. Ja, so rechts entlang. Ja, das Deathrun, hätt ich gesagt. Und am Schluss machen mer dann so en Waffenspawnpunkt, dann kann jeder gegen jeden spielen. Ah, ja. Und der, wo verloren hat, der muss halt wieder en Deathrun von vorn machen, verstehst? Ja, ja. Ich nemm mir hier mal so eine Tür, wo man durchgeht, oder? Ja. Oh, ich mein, ich hol mir schon nochmal Weizen, dass man sie da zu uns die. Ha, was ist machen? Der Edi, ich mein, der kommt heit nimmer. Warum, der wollt auch kommen, oder was? Keine Ahnung. Wart einmal, ich frag's einmal. Ich bin einmal so freundlich und frag's. Hallo, is da wer da? Hallo. Kommts in de Fort nei, wir bauen grad en Deathrun, ich und der Weber. Toni, das passt, oder? Oh, Digga! Warte, mach ich gleich noch. Deathrun nicht spielbar. Gibt's da keine so Seiten, die? Ja, doch. Gibt's schon. Ah, die Huis. Hoppala. Oh, Digga. Ja, bau mal die an. Hab ich schon hingemacht. Kann man das dran auch irgendwie? Bestimmt. Ja, wenn ich von der anderen Seite her. Diese saubere Geschichte. Jetzt fangen wir mal an mit dem Deathrun. One Pointer zu bauen. Wo bist denn du schon wieder? Schön über weites Dirndlbad. Hä? Ja, du kommst, man fängt da an. Kommt man da so durch? Du machst jetzt, du holst jetzt Wänden und ich hol am Boden und dann geht's los. Ja, Wände hab ich schon da. Ja gut, dann hol ich jetzt den Boden. Du kannst, schau mal her, wenn man die Ding, oh, Scheiße. Du kannst sie auch einfach kopieren dann. Ja, ja. Weißt du, was ich mein? Ja. Ja, ich hol mal den Boden, du machst Wände und ich mach den Boden. Was ist das denn? Soll man da dann so eine Treppen oder was? Alle. Ja. Oh, C fix. C fix. Das ist gar nicht alles so einfach, wenn man das das erste Mal macht. Ach! Das passt. Passt schon. Du wurscht. So. Und da Jammerer, oder was? Na ja, bauen wir da auf, oder? Und mehr brauchen wir nicht, oder? Die langt noch schon. Hey, wir gehen einfach so und dann gehen wir da hinten rein, oder? Ja, da hinten oben dann. Und da hinten voll oben, Alter. Da musst du dann am Jump Pad landen, sonst bist du hin. Und dann oder so ein Lüfter, so ein Lüfter, weißt du, was ich mein? So ganz was Kleines. Dann geht's da unten mit dem Deathrun erst so richtig los. Nein! Fuck! Oh. Hoppala. Ach, deine Map, Alter. Oh, Digga. Alter, jetzt bauen wir mal weiter. Da hängt noch weiter, guck mal. Wo bist denn? Da mal. Hä? Achso. Ja, dann brauchen wir mal Wänden, oder? Baust du mal weiter, weil du meinst, dann hau ich da mal ein paar Wänden hin. Ja, warte mal. Kopieren wir diese mal. Alter, das ist alles gar nicht einfach. Warum hast denn du jetzt mein Boden da weggemacht, du Höbel? Ja, hat sich irgendwer aufgelöst. Ja, ja. Die is aber schon wieder hingebaut. Sollen wir da mal schauen? Oh. Hab ich da noch richtig? Oh. Wo muckelt's bei? Jetzt wart einmal. Kann man nicht irgendwer schneller anbauen? Geht das nicht? Ja, bestimmt irgendwer, gell. Oh, ich weiß, was wir machen. Das is nur schwieriger. Wo bist denn du? Sag mal. Ey, wo bist du? Toni? Da unten, schau mal her. Schau mal, ob die Funktion hat, oder? Schau her. Schau her, du springst dann das runter. Oh. Das is ja wenig. Hat nicht irgendwie ganz so hingehauen, irgendwann, du. Bist du jetzt da gestorben, weil du so weggeflogen bist? Nö, also ich hab's geschafft. Ich hab den erschossen. Also. Nee, jetzt aber das muss jetzt schon ein Platz weiter vire, hätt ich gesagt, Toni. Oder? Ein bissel weiter vire, oder? Ja. Minimal. Ja, dann hau ich da, klatsch ich da mal ein wenig mehr. Quasi so Fallschutz, dass man nicht nach hinten fliegen kann. Oder? Ja, mach das. So, hä? Da mal hau den scheiß Geschütz mal ein wenig weg. Jetzt reizt, muss ich bloß einmal schnell Fallschaden anmachen. Dass du sicher gehen kannst, dass das funktioniert. So. Maximalschild. Abbau, Ressourcen, aus, an. Baudinge machen wir auf 30, Bauen zulassen. Keine Fallen. Oder? Ey, das macht richtig Bock, Alter. Is echt so. Ich weiß gar nicht, was der Boot hat, ey. Respawn sein? Gut, Steinmodus. Wenn das hier Schmarrn, dann kann man ja da Dinger, das hab ich da grad schon gesehen. Spielerflug. Fallschaden, jetzt nochmal an. An. Jetzt probieren wir's einmal. Ja, es geht. Fallschaden nochmal. Jetzt fangen wir an. Jetzt probieren wir, ob das einmal so hinhaut. Schauen wir mal, ob das so hinhaut, wenn man uns jetzt vorstellt. Schau mal hier, Alter. Das ist doch gut, oder? Das schaut schön aus. Ah, heute brauchen wir Boden. So, fangen wir schon mal an zum Deathrun laufen. Oh, das macht jetzt keinen Sinn, wenn wir da jetzt anfangen. Ja, ich muss halt schauen, ob das da vorn geht, weil wenn mir das Schmarrn is, dann können wir's vergessen. Wenn der Geschützturm. Scheint ja noch gar kein Geschützturm. Du hast keinen hingemacht. So. Das ist so blöd. Hoppala. Wart, und es gibt ein Loch, oder? Oh, das ist gut. Wo sollen wir den jetzt hinplatzieren, den Geschützturm? Da hier? Auf das Ding, wo ich jetzt steh? Schau mal her. Ja, so mittig. Ja, ja, genau. Da, oder? Schau, und da, jetzt machen wir da so durchspringen, Alter. Das schafft keine Sau. Ich glaub, das wär gar nicht so einfach. Hast du's geschafft? Nein. Aber wird halt immer da oben so blöd respawnen, weißt du, was ich mein? Wird man oben Luft gespawnt. So. Da müssen mer sich noch schlau mache. Alter, fuck. Ich glaab, das geht gar net. Ah doch, das schaff ich schon, warte mal. Ah, Alter, servus. In der Luft respawned werden, ist das scheiße. Fuck, fast. Einmal probier ich's noch und wenn ich's dann net schaff, dann. Dann mache mer was anderes. Problem, Toni. Ja, dann mache mer Falle hier nicht. Nicht. Warte mal. Oder wir mache e Auto hie. Wenn mer ins Auto einsteigen will. Ich hab's geschafft. 2 HP. Echt? Na gut, wenn du es geschafft hast, dann is machbar. Dann is machbar. Was? Dann is machbar, ja, wenn mer's selber. Das ist machbar. Ich hab aber nimmer viel Leben, hey. Hey. Jetzt da. Ich hab grad e Medkit gechillt. So, jetzt warte mal. So. Echt, spielen da jetzt Dortmund gegen Kiel? Hä, was ist? Ich red mit meinem Chat. Also, du bist dabei. Jo, drei Leute, keine Ahnung, wer das ist. Ja, ich bin dabei, auf jeden Fall. So. Oder? Warum darfst du jetzt schon wieder fallen hier, du Depp? Das kann ich ja. Schau mal her. Jetzt mache mer da so e Ding hin. So, Tier, ne? Nein, kein Tier. Ach, jo, jo, jo. Ja. Oh, das war halt net klar, weißt du, was ich mein? Alter, gut, das langt schon. So viel geht net. Ja, ich mein, das geht gar net so viel. Drei Sprünge und dann kommt man wieder auf die Scheide. Gingen drei Sprünge? Ja, hey, locker. Ich glaab net. Weißt du was, wir machen da in der Mitte so ein Ding rein. Bei jedem zweiten machen wir so ein Ding, sowas rein. So eine Plattform. Na, schau mal her. So. Komm mal her. Ich probiere das jetzt. Ah, warte mal, da unten war noch ein Boden her. Schau mal her. So, wie drehen wir das jetzt? Na, oh, ja. Fotzen ist online, lade den Spieler in die Gruppe ein. Nee, kannst du machen. Wie kann ich das drehen? Kruzifix. Ja. Hey. Scheiße. Oh, jetzt haben wir's fort. Ich kann den Rotz drehen da. Ja, nicht. So, ah. So. Jetzt ergibt mir das schon langsam einen Sinn. Grötze neun? Das kann nicht sein. Ja, ja, hätt ich auch gesagt. Da mal Stange, Alter. Siehst du die Stange? Ja, ja. Ich hätte so. Kruzifix. Ich wollt mein Zeug wiederholen. Ich rast aus. Ah, ist er da. Aber ist das jetzt? Kann man das so lang, meinst? Wart einmal, ich probier einmal. Aber da mal, wir müssen mal die fallen lassen mal, Alter. Bist du deppert? Wo ich unten durch. Ich schaff's dir mal übers Erste. Oder du. Ah, ne. Oh. Wart einmal, ich lad einmal Profis ein, die können die. Jetzt wart einmal, pass einmal auf. Nein, jetzt lad nicht raus, das müssen wir schon selber schaffen. Wetten, das geht gar nicht. So, über das jetzt mal. Jetzt da. Oh, Sackerwut. Oh, jetzt wird immer. Du musst schon durchgehen, die Warte mal. Warte mal. Oh, falschen Knopf gedrückt. Also. Jetzt warte mal, jetzt pass mal auf. Ah, jetzt hat er. Mach halt die Dinger aus, die gehen mir am Sack. Oh, Scheiße. Jetzt ist das Ding auch noch fort. Oh, leck, das geht ganz schnell raus. So, also ich probier's jetzt ein letztes Mal. Da liegt das Geld jetzt. Hey! Ich mein, Herrgott, Dunnerwedder! Warum nimmst du das mit und komm mit und Ah, jetzt warte mal. Du Dulli. Mir gehen jetzt ein wenig. Das regt mich jetzt auf da. Ja, bau halt hin. Ach du Fix. Er ist aber auch nicht weggegangen. Ja, nein, weil ich was ausprobieren wollte, das geht aber nicht. Ja, warum, was wolltest du da hinmachen? Nur mal so ein Ding, der Feuerhaufen Zeug. L2. Einfügen. Ist er. Ja, ja. Jetzt kommen wir dem Zeug schon ein bissel näher. Schau mal her, Biber. Das müsste jetzt jeder Depp hinkriegen. Jetzt gelacht wird, war ich gelacht. Gut, oder? So weit. Das ist vielleicht ein bissel zu einfach. Oh. Boah, das ist eigentlich so einer nicht. Oh, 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 oh. Du Spuchtel. Hallo? Und da drinnen ist ein Gast, Leute. er denn? Ja, wo is er denn? Ups. Sapperwut. Oh, Alter! Scheiße, jetzt is das ganze Zeig kaputt. Ja, ja, fliegen wir. Wieder nei platzieren quasi. Ja, fliegt man wieder. Hoppala. Passiert. So, wieso is das denn wahr? Zu Sau. Warum machen wir das eigentlich net mit Holz? Ja, Holz scheiße ausschaut. Schau, is aa so der letzte Depp damit noch. Ja, passt. Wieso bleed? Das is ja der Honigdunge. Das is ja ungeheuer. Ich bin grad ein wenig Holz machen. Also, ich mach jetzt net des schon weiter, das mag nur Vierte werden. Ja. Okay, also auf geht's. Ja, was machen wir jetzt? Ah ja, jetzt wart einmal. Jetzt weiß ich, was wir machen könnten. Wir könnten Autorennen machen, also, ja, oder doch? Oh ja. Schon. Machen wir das mit Holz oder? Na, wurscht, gell, machen wir gleich mit dem. Also, ich fang an, okay? Darf ich? Dann, ja, ja, darfst du machen. Wart einmal kurz. Da mein aber dann ein Ding Spawnpunkt stellen, gell? Ja, den kriegen wir schon irgendwie. Fahr grad so dreispurig. Was machen wir da für Autos? Lambo. Na, da jetzt, na ja, wohl. Oder was nehmen wir? Spieler Spawnfläche! Ah, da schau her! Was is das? Das haben wir's gefunden. Stell da mal eine her. Oh ja. Ah. Na, als Inselstadt nutzen? Nein. Im Spiel sichtbar soll's auch net sein, oder? Na, wart einmal. Das hauen wir jetzt mal weg. Hauen wir das weg. Scheiße, ja, wie kriegen wir das Ding weg? Zerstör mir mal. Zerstör mir mal. Kann man bei Respawn? Hallo? Oh, nein. Da! Wart, jetzt, wart einmal, wart einmal. Wart einmal, als Inselfläche Neustadt? Okay. Jetzt ja. Jetzt haben wir's doch schon langsam. Fix, Alter, der Scheißfeind, der hämmer echt am Schluss machen sollen. Passiert. Alle 2 Meter bist drin. Ja, da, da, ja. Muss anpassen. Als Inselstadt nutzen, die erste, ja. Ja. Das passt. Da mal, da mal, wer heißt denn der? Schau ab. Oh, wart einmal, jetzt mal mein. Also, gespawnt wird man, das is doch schon mal gut. Machen wir da auch noch irgendwas hin? Oh nein, das lassen wir, da kann man durchlatschen. Kann er das jetzt nutzen, Kruzifix, aber auch. Ah, zwei. Na, da haben wir noch einer her, oder? Ja, setzen wir da einen. Hat man noch keiner kann setzen, oder? Ja, steht doch schon einer da. Bist du da? Ja. Was macht der? Das is wieder, das is was anderes, oder? Was is das jetzt? Ich kümmere mich immer um die Autos. Was is? Da, Gegenstand-Spawnpunkt is das. Und wer hat's denn jetzt gelöscht? Toni. Was? Wie hast du den gelöscht? Wie? Ja, den Spawnpunkt grad eben. Einfach mit Halten und dann löschen halt. Wie soll ich das erklären? Ja, wie halten? Wie halten? Wart einmal, ich komm schon. Wollen wir da löschen? Also, is futz. Aber bist du da gespawnt, oder? Ja, ich werd vorn gespawnt. Deswegen wollt ich jetzt da einen Spieler-Spawnpunkt hinsetzen. Oh. Warte mal, mal schnell am Boden. Spieler-Wegpunktfläche, die brauchen wir. Jetzt haben wir's wieder, ich hab's schon. Was ist das jetzt? Spieler-Wegpunkt, das hört sich doch gut an. Was ist denn ein Wegpunkt jetzt? Schau mal hier. Wir fangen jetzt einmal an, okay, jetzt pass mal auf. Wir werden da gespawnt. Guck mal da her. Anpassen. Alle. On. Nein. Aber Wegpunkt, was ist ein Wegpunkt? Dass du bloß hinlaufen musst, oder was? Die ist da irgendwas ausgelässt. Passiert da jetzt irgendwas, wenn ich hier bin? Oh. Jetzt pass mal, jetzt pass mal, schauen wir mal. Nein. Na gut, dann lassen wir das auch. Immer noch Spawnpoint da. Geht nicht anders. Halt nur Spawnpointer. Kann mir auch nicht helfen. Oh. Jetzt wart einmal. Wie kann ich noch? Wie geht der dran? Oh. Zefix. Er springt mir dann einfach voll ins Ableiten. Und einen Dropper brauchen wir auch noch. Ja. So, jetzt immer mal respawnen. Wo bist du denn jetzt gespawnt? Ja, ganz am Anfang von der Map. Ganz am Anfang? Ja. Gut. Toni, was machst du? Jetzt haben wir die Map ein bisschen verschönert. Ja, du. Schau mal hier. Ach, ja. Komm mal zu mir rein da, also ganz am Anfang hier. Bist du am Anfang? Nicht ganz. Ah, da bist du. Da, schau her. Da kommt jetzt da einer. Da geht man dann da so durch, dann kommen da die ersten Pfützschöpf rein. Und man halt. Alter, das wird ganz schön kompliziert, du. Geht das überhaupt? wart emal. Wenn du halt einmal getroffen wirst, is gut. Dann hast du bloß noch 20 Leben, aber ich bin durch. Also funktionieren das auf jeden Fall. Oh shit. Oh shit. Here we go again. Bam, bam, bam. Oh. Scheiße, jetzt is ja das wieder falsch da. Toni, bau das jetzt doch mal. Oh, wart, ich muss mal ein bissel was anderes machen. Was? Das haut da net ganz so hin. Da, wenn wir bei dem Ding sind, wo man runterspringt. Ja, ja. Ja, ja, hab ich schon. Das Bessere gradaus. Das ist der Zocker da. Baust du das da hin? Oder soll ich das hier bauen? Mach, weißt, oder soll ich schnell machen, mir ist es gleich. Ja, weil du hast es im Inventar wahrscheinlich, oder? Nicht einmal, aber ich hab's schon da. Dann passt's. Eigentlich braucht man da auch nicht so einen großen Raum, oder? Auch nochmal da was zwischen rein, dann. Toni, was war jetzt los? Aber du hast es schon mal geschafft, oder? Also einmal hast du es ja schon geschafft mit 2 HP, aber. Ja, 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 ja. Das kann man schaffen, locker. Das ist gar nicht schwer eigentlich. Warum, wo bist du? Was ist denn da so komisch? Ja, nicht viel zu weit da. Ich hab bloß noch 20 Leben. Ja, ich hab bloß noch 20. Hab ich mitgegeben. Fast. Ich war drin gehockt, aber dann bin ich wieder rausgehupft. Ah, da müssen wir aber dann da vorne einen Respawn setzen, gell? Ja, was? Können wir da einen Respawn setzen? Ja, jetzt warte mal ganz kurz. Hä, aber der, macht man da nicht den Checkpoint oder bin ich blöd? Oh, das gefällt mir grad überhaupt nicht. Aber die Luftballon muss ja auch noch was machen. Die Kisten müssen wir da entfernen. Echt? Soll sie noch wieder da bauen? Wow. Danke. Ich schau mal nach einem Checkpoint, Toni, ne? Ja, machen wir. Weil normal sind ja da immer Checkpoints. Genau. Weißt, wie ich mein? Ja, ja, die suche ich ja auch die ganze Zeit, aber ich find man nicht jetzt. Teameinstellung und Event? Nee. Man sollte mal fast mal in Ding. Fortnite Checkpoint eingeben, oder? Ja. Warte, ich suche mal schnell. Na, ich hab keine Zeit gehabt dafür, Hand. Warte mal. Fortnite. Okay. Na, ich muss bei meim Bruder aufpassen, deswegen haut das net hin. Wart mal, Kreativmodus, Checkpoint, so. Ich wär gern kummen, aber. Warum schreibt der Walle in Chat? Na, keine Ahnung, irgendein Hi. Ja, normal. Hab gedacht, du bist Buden. Oh wei. Oh nee, der stalkt die. Sag doch mal, bei der, wenn man Checkpoint macht. Da hat er einen Checkpoint, ja, wo hat er den her? Nix gut. Ja, den Checkpoint. Toni! Toni! Ja? Das heißt Spielerwegpunktfeld. Wo is das? Spielerwegpunktfeld heißt das. Das war das. Ja, haben wir gleich. Das haben wir doch grad schon mal gehabt, oder? Spielerwegpunktfeld. Gegenstand, Spawnpunkt. Ja. Kreaturen. Spielerwegpunktfeld heißt das. Spieler, ja. Das ist aber, ich glaub, dass das jetzt so ein Rundding ist und kein Platten mehr ist. Spielerwegpunktfläche, ist das das? Ja. Ist das das? Spielerwegpunktfläche, ja. Das hab ich ja schon dreimal im Inventar. Warte mal. Probieren wir mal. Aber ich kann das nicht platzieren. Kannst du das platzieren? Ah doch, ich kann's platzieren. Pass mal auf. So, ich bin jetzt da. Genau. Ich verreck. Warte mal. Wenn ich jetzt da drauf geh. Warte mal, wir starten, jetzt pass mal auf. Es kann auch sein, dass man es nur geht, wenn man das Spiel startet. Jetzt pass mal auf. Wir starten jetzt einfach mal das Spiel und dann schauen wir mal. So. Hey, aber warum spawnt man nicht da jetzt? Ja, das hab ich ja so gemacht. Scheiße, ich komm nicht. Eber? Tut leid. Schau mal, wo ich jetzt bin. Wo? Seh di net. Ja. Bist du reingekommen? Und funktioniert? Bin einmal drüber gelaufen. So, jetzt schauen wir mal. Let's go. Warte, warte, warte auf mich. Warte, bitte bleib da. Ich bin jetzt auch bei dir gleich. Ja, funktioniert. Es funkt. Das ist das Ding. Hey, warte. Das funkt so, ja. Jetzt das muss so. Und jetzt? Respawnen, 3, 2, 1. Jo! Aber dann mach das noch ein bissel weiter hinter dir. Ja, gut, ich beende jetzt dann das Spiel, okay? Ja, beende das Spiel gleich, ja. Unentschieden, gut. Ja, schade. Zurück zur Insel. Hoffentlich können wir es dann noch bauen, weil's, ah ja, gut, geht, geht. Machen wir aber gleich. Geh ich jetzt mal innen rein. Wie kommst denn du da immer rein? Ich lass mir drin spawnen direkt. Ja, wie geht denn das? Ja, wie geht das? Hey, schau mal her, wenn ich jetzt, schau mal her. Du musst es mal einstellen, dass man da drin direkt spawnt. Du wirst hier gespawnt normal. Ja, bei mir nicht. Wo wirst du gespawnt? Als Inselstart nutzen, da steht sogar ja, aber ich steh draußen. Wo stehst du ungefähr? Ja, ich bin da, wenn man runterfliegt halt. Also du fliegst oder was? Und da muss ich gleiten, ja. Ja, gut, dann mache mer das da auf, wenn das net geht. Mache mer das so. Ja, passt schon. Ich mach da noch Boden hin. Oh, nee. So, dann mach ich jetzt mal die Dinge, okay? Die, Ja, mach das. Wart einmal, das kann man doch Ding auch machen, oder? Ja, dann müssen wir jetzt hier, dann müssen wir jetzt. Passt das? Was? Passt das so? Ja, aber willst du das net im Boden versenken? Na, Leute, das passt schon. Man muss schon sehen, dass man da respawnt. Ich glaub, das schon. So, und wie kann man das jetzt wieder zurückmachen? Kaputt machen. Ja, ich weiß nicht, wie man das bei dir macht. Bei mir ist es, ich muss anwählen und dann löschen. Ja, wie anwählen? Also halten und dann. Oh. So vielleicht net. Das ist falsch ausgewählt. Hab ich gemerkt, ja. Oh, da hat es die Pfütze voll. Wart einmal. Ach, da muss ich das markieren, oder was? Ach so. Ja, wart einmal. Ja, ich bin schon am Verrecken. Hoppala. Hallo, ich möchte, das möchte ich da. Oh Gott. Du kommst ja sogar, du kommst da durch, du kannst da eigentlich durchlaufen. Oh. Warum geht denn der Scheißdreck da nicht weg? Das kann ich net kaputt machen. Wart einmal. Ja, es wird schon passen, langsam. Jetzt! Geht's? Und jetzt muss ich. Wart einmal. Jetzt kann ich das quasi umsetzen. Ja, dann setzen wir's halt einmal schnell um. Zack, so, jetzt hab ich's umgesetzt. Fahren wir da mal Ding wieder her. So, ich hab jetzt mal da schnell die Falle weggenommen. Alles gut. Ach, da kann man X löschen drucken. Ja, sag's doch gleich. Keine Ahnung, mein Bruder. Alter. Hoppala. Schaut das auch anders aus. So, und jetzt brauch ich den Spawnpunkt wieder. Wo krieg ich den? Da. So, dann druck ich P3. Dann hab ich den Spawnpunkt da und möcht den aber. Ah, nee. Nee. Ich möcht den aber. Passt das so mit den Autos? Warte, ich guck gleich. Ja, im Prinzip ist drei Ding drin. Musst du wissen. Na ja, bloß so. Ja, mein Gott, man versetzt, versenkt man halt nicht. Oh, na, passt. Warte mal, gib mir mal kurz eine Sekunde. Ich bin mal ganz kurz Party-Chat, Sekunden. Hallo? Gibt's Freiwillige, die eine Open World Beta testen wollen? Ja, warte, ich ruf den jetzt mal an. Was ist? Is wurscht. Ja, ich bau grad mit dem Weber, baue mer en Community Death Run. Ich bräucht da Tester. Na, en Death Run. Hide and Seek könnt mer dann aa noch dazu bauen, stimmt. Also, ich bin wieder Ding, Chat. So, wart emal, ich muss mal schnell wen anrufen. Der Arno schon abgearbeitet, oder was? Ja, das ist schon gesehen. Und wie lang? Ah. Warum spawnst du kein Lambo, Toni? Es passt schon so. Ja, mir is ja das wurscht. Mach doch das. Aber mir möchen einmal, dass, wenn man daherfliegt, dass es nicht gleich so scheiße ausschaut. Na, da jetzt mal ein wenig. Dann rufst du nicht an. Ich brauch Map-Tester. Für Open World Beta. Ja. Der geht nicht hin. Wie hier. Ah, ich glaub aber trotzdem, dass das ziemlich kompliziert ist mit dem scheiß Schützenturm da. Weißt du, was sie noch gesagt haben, was wir machen sollten? Warte, wer hat was gesagt? Im Anschluss. Schauen wir halt einmal, wenn wir hinkommen jetzt. Ja, wir können ja bloß so und so viel bauen, ne? Wir können ja bloß so und so viel bauen, ne? Weil ich so und so, ah, belegter Speicher, ja. Ja, aber da haben wir schon ein wenig an uns. Und so kannst du dir das vorstellen mit die Slots beim LS. Bei uns auf der PS4. Ein Gschmarre. Ja, aber es soll ja besser werden, ne? Es soll ja besser werden. Ich bin sehr gespannt. Weil für en Konsolenspieler, muss ich im Prinzip sagen, ist LS ein Scheißgame. Ja. Im Prinzip schon. Warum ist da ein Spawnpunkt in der Luft? Keine Ahnung. Das ist aber ein wenig sehr groß, oder? Naja, man muss zu dritt fahren können. Ja, dann erhöhe ich mal, ne? Ja, nee, ich will's gar nicht mehr, obwohl. Ja, doch, dass keiner rausfliegt. Weil in die Kurven. Was mach ich denn? Warte mal, ich setz auch hier einen Ding, einen Spawnpunkt. Ja. Ich würd sogar mit offenen Himmel lassen. Hä? Ich würd sogar mit offenen Himmel lassen. Ja, da jetzt hätte ich auch nicht mehr. Oder, naja, wobei. Oder sollen wir's doch zumachen? Ja, können wir dann schauen, wie es uns gefällt. Ja. Da, irgendwann hätte ich gesagt, gehen wir mal runter, oder? Ja, hätte ich jetzt auch gesagt. Ich habe jetzt einmal noch drei Flächen gebaut. Dann können wir jetzt dann gleich runtergehen. Warte mal, passt ein Auto in ein so ein Loch rein? Ja, safe. Warte mal ganz kurz. Weil dann hätte ich gesagt. Man muss das Loch genau treffen. Dann fällt man mit dem Loch. Aber wart einmal, Weber, ich hätt gesagt sogar, dass wir die Bahn bis ganz nach hinten machen. Dann haben wir nämlich Platz nach vorne zum Deathrun bauen. Weißt du, was ich mein? Hey, aber ich würd hier jetzt, ich würd hier runtergehen. Und hier, dass wir hier da so entlang und einmal so irgendwie so außenrum oder so. Ja, können wir auch machen. Machen wir, ja. Ich muss jetzt da mal mein Hut wegmachen, weil das. Ich muss jetzt einmal schnell ein bissel Musik anmachen, weil sonst. Nein, darf ich aber nicht, wegen YouTube. Ah, mei. Wie spät is denn eigentlich? Ach, 9 grad einmal. Ja, umso besser für mich. Ja. Also, wollen wir jetzt nach unten gehen, oder? Ja, hätt ich gesagt. Ja. Ja, jetzt schaut man wieder nach unten raus. Is schon ein wenig steil, oder? Du, der steht nicht. Ach Gott, Sackel, zu fix, wie kann man das dran? Mit, ja, eher Ding. Und jetzt war ich langsam wieder aufgekommen, Toni, weißt? Oder? Mal schauen, ob das jetzt steil ist. Oh, normal nicht. Warte mal. Oh! Ich weiß, was wir machen. Was? Erst voll bergab und dann wieder voll bergauf. Weißt, wie ich mein? Ist ja auch klar. Aber man sieht es. Digga, was machst du? Ob das funktioniert? Oh. Das schafft doch keine Sau. Ja, das soll ja unmöglich sein. Hockst du drin? Ja, das schaffst du nie, oder? Ja, aber das schafft. Da tun wir nur ein Viertel hin, oder? Ja, machen wir zwei Felder und dann eins frei. Aber die Autos spawnen halt nur bedingt, ne? Ja, das kannst du einstellen. Ja, wenn wir einstellen dann. Oder nee, oder sollen wir ein Loch machen? Ja, geht schon. Scheiß drauf. So, und jetzt hätt ich gesagt, gehen wir auf einen auf einmal. Ha. Die kennen sich nicht mehr aus. Okay. Shit. Mein letzter Kahn ist auch noch irgendwo. Das ist der letzte schon. Halt, warte mal. Alter! Scheiße, die Dinger werden ja kaputt, gell? Muss man dann auch noch einstellen, dass man sie nicht kaputt machen kann. Was? Also, weil die blaue Wände zusammenschlagen kann und alles. Ja, weil ich stell mir das auch. Da mal, ich stell mir das mal ein. Kann man da jeden einzelnen anstellen? Nein, dann wäre hier nicht mehr fertig. So, jetzt passen wir auf. Ah, ja. Digga, ich kann da im einem Ding anrauschen und schaff's. Digga, wenn einer einfach auf gut Glück runterfährt. Und ich komm sogar auf, wird's auch wieder. Das ist ja scheiße. Gar nix zahlt er. Oh, Scheiße, es geht immer noch net. Ah, fuck, Alter, ich hab die ganze Wetten hingemacht. Ja, sag ja, das kannt lustig werden jetzt dann. Ja, dann stell das einmal her, Master. Geht ja net. Das ist schlecht. So. Mit Spitzhacke starten. An. Warte. Braucht halt dein kleiner Bruder was test. Na. Warum? Darum. Ups. Oh nee, man kann nimmer fliegen. Alter. Die Autos spawnen net, Alter. So, ja, die kann man bloß einmal spawnen, damit muss das kaputt schlagen. Glaub ich. Auto zerstören, wenn eigentlich ausgeschaltet. Nein. Jetzt! Jetzt haben sie respawned, oder? Ja, weil ich sie unten gelöscht hab. Ich mein, wir machen das einfach ganz normal, wie wir's vorher auch gemacht haben. Ja, ich glaub auch. Aber wir brauchen da das Respawnen, da muss schon was anderes her. Hast du das unten gelöscht grad? Na. Jetzt. Was machst du da? Aua. Alter, ich komm sogar auf. Oh, fuck. Jetzt spawnt man wieder dran. Ja, das müssen wir dann noch einstellen. Es geht aber, es geht ja eh erst, wenn man das Spiel startet. Verstehst? Ja. Schön, ich probier's jetzt nochmal. Kann man auch so halbe Wände setzen? Geht bestimmt auch irgendwo. Kann man die editieren? Nein. Scheiße. Mal schauen, ob's unten halbe Wände gibt. Also so, oh ja, gibt's. Wart einmal, wir brauchen den. Geil, die haben die Dinger dran. Hä? Das Auto. Ich hab Geländereifen hingemacht. Ans Auto. Hast du das gesehen? Ja. Das ist geil, oder? Scheiße, ich hab ihn falsch genommen jetzt. Fix. Fix da jetzt nieder. Ja. So, wo bist du? Da bist. Wie gesagt, jetzt fangen wir richtig an mit Deathrun, oder? Also so einen richtigen Deathrun. Ja. Oh. Also mit. Oh. Aber ich hol. Scheiße, die Chips sind umgefallen. So, dann erst mal, hoppala, was zum Trinken. Also, bis gleich. Noch wer da? Nein. Schau mal. Ich hab jetzt doch Umzug gemacht, weil das hat mir nicht gefallen, Toni. Mach nur. Was du meinst. Ja, schaut schön aus. Und vor allem, wer schaut denn, wenn du da reinfahren musst, im Himmel rauf? Ja, dann sieht man die ganze Map, das wollen wir nicht. Kommt man da durch? Ja, locker, oder? Aber da wollen wir noch andere hier machen, hab ich schon gesehen. Da respawnt voll groß ein Auto. Na, ist ja wurscht. Ja, ich hab das nicht abgestellt, weil ich das nicht. So. Nix denken, die Wenden kommen gleich wieder. Toni! Du Spaß. Wenn's da alles kaputt wurde. Mach du mal gleich das nächste, Toni. Ich mach da jetzt einmal das Zeug da fertig. Hä? Warum ist das weggegangen? Hast du das weggemacht? Mir müssen noch ein Ding machen, dass man mit den Autos nicht durchkommt. Hä? Warum geht das alles immer wieder weg? Was? Hast du das gesehen? Na. Hä? Bin ich blöd? Kann ich nicht mehr platzieren oder ist mein Team geschissen? Hä? Das geht immer wieder weg, ihr Rotzbons. Schau her, das geht wieder weg, deins auch. Toni, was haben wir jetzt für einen Fehler gemacht? Mal gar keinen. So, jetzt steht da wieder was, oder? Hast du was umgestellt grad? Na. Magst du da jetzt grad die? Ja, aber die untern, Toni, warum haben die nicht hingegangen? Was weiß ich. Aber jetzt geht's wieder. Wow. Ja, lassen wir's so, oder was? Ja, freilich. Das passt schon so. Oh, da durch. Da kommt der Auto nicht durch. Ja, wir. Ach so, ach so, ja, ja, mach das Ding weg. Wir wollen ja ein bisschen fahren. Hoppala. Na, gell, das langt eigentlich, oder? Da bauen wir jetzt noch ein wenig Zeug rein. Komm, das langt. Das passt. Komm, scheiß drauf. Ich baue da noch irgendwann noch ein wenig was rein. Irgend so ein Klump halt, weißt du, was ich mein? Ja, ich schau mal, was ich find. Vielleicht, dass das Auto kaputt wird, weißt? Ja. So Schadensbalken. Warte mal, Galerien, ich schau mal zur Deckungsschmarri. Ja, so was. So was, oder? Ja, kriegt das Fahrzeug dann auch Schaden? Ich werd schon mit dem drüber fahren können, oder? Kriegt Schaden? Ja, kriegt Schaden. Aber nicht das, glaub. Oh nein, kriegt Schaden, aber sehr wenig. Ja, aber du wirst ja weggebounced, das ist auch nicht schlecht. Schau her. Wenn du da drüber fährst, siehst du das? Ah, das war richtig aggressiv. Hoppala. Aua. Passiert. Schau mal her. Schau mal her, ich kann die Wände nimmer kaputt fahren da. Siehst du's? Ja, passt. Oh, schau mal her, wie aggressiv. Beim letzten hätt ich gesagt, nochmal drüber fahren, oder? Ja, geht nicht, da kommt man nicht drüber. Weil du aggressiv da wirst, oder? Ey, wir müssen jetzt einen Konzentrationsparcours machen. Schau mal her. Hä? Konzentrationsparcours, dass nur ein so Ding mehr frei ist. Schau her. Oder mach in der Luft aus, ja. Oh, leck. Dann haben sie aber ganz viel. Ich schaff das auch. Oh nee. Warum zeigst du das nicht an, Alter? Einfach auf Glück platzieren. Schau hin, kommt keine Sau mehr durch. Das Auto jetzt hin. Hoppala. Ziff. Das wird lustig. Hoppala. Wenn ma dann mit dem Walle mal spielen. Montag oder so. So, oder, Toni? Ja, kommst du nimmer durch, oder? Toni. Komm, das erste durch. Oh. Scheiße, da ist schon wieder drum drin. Das kannst du durch. Oh, was ist denn da jetzt passiert? Drum drin. Bist du da grad hingefahren? Nein. Ja, ich glaub, ich hab das grad gestrichen. Fahr mal nur mal gegen die Mauer dagegen. Falsche Richtung. Jawohl. Fahr mal einfach gegen so irgend so eine Mauer dagegen. Au. Passiert nix, oder? Das geht auch kaputt, was ist für ein Scheißdreck? Ja, aber die Dinger werden nicht. Ja, leider, die Dinger, die können bei mir, also kaputt geht, so wurscht, scheiß drauf. Oh! Unten ist jetzt gefühlt alles hin. Weil da dagegen. Ah, das ist doch scheiße, Toni. Kriegst du das? Ja, ja. Komm schon mit. Ja. Bitte. Merci, ui. Hoppala. Es kann es sein, dass das bloß bis zum bestimmten Ding, dass das dann bloß bis zum bestimmten Zeitpunkt, weil wir haben es ja vorher mal gespeichert, gesagt, okay, man kann sie bloß bis da nicht abbauen. Ich glaub, ich kann es jetzt auch nicht abbauen, schon mal hier. Oh, ich kann es auch abbauen. Hoppala. Wo bist denn du jetzt? Ja, wird schon keiner abbauen, oder? Naja, wenn wir das Spiel gestartet haben, wo bist denn du? Da jetzt, ich schweb grad in der Luft jetzt. Wo, außen draußen? Ja, ich bin jetzt ganz unten, nach dem Ding. Wow. Jetzt unten, wo die Fahrzeuge eigentlich hin sollen. Unten, wo wir jetzt weiterbauen. Glaube nicht, ja. Ja. Also jetzt bauen wir den rein, oder? Gscheiten. Ja. Vielleicht mal schnell. Oh, da ist noch ein falsche Wand drin. Warte mal. Ah, nein. Ja, das ist. Ach, das kann man auch umplacen. Ja, bin ich blöd? Warum machen wir das nicht? Warte mal, da jetzt das da. Das. So. Was machst du jetzt? Ja, das rein. Jetzt baut's das wieder an, Toni. Das kann doch nicht sein. Bist du einmal dagegen gefahren, oder? Nein, ich bin gar nicht dagegen gefahren. Ich hab Ja, das umgeplaced. Es kann sein, dass du es einmal löscht und einmal Ding machst. Du musst es kopieren und dann kann's passieren. Ich hab's kopiert. Weiß ich auch nicht. Ja, ist ja wurscht. Fix aber da. Ja, das ist jetzt so laut. Das wollte man jetzt aber nicht. Müssen wir mal das Ding da wegmachen, oder? Kann man das nicht wegmachen? Ja, wart, lass mal noch, vielleicht brauchen wir's noch. Was machst du, Alter? Du machst ja komplett durcheinander. Der mal alles wegmachen, was der Typ falsch macht. So, kopieren. Hey, für mich war es auch grad, war es jetzt auch grad wieder so, dass. Ich, keine Ahnung. Der langt aber zweimal hoch, oder? Braucht man für dreimal. Ja, zwei langen, ja. Ich mach mal Boden. Ja. Aber, schau mal her. Mache ma noch net Boden. Ja, mach, zeichne mal du. Ja. Wir müssen die Level auf dem Ding machen, ne? Schau mal her. Wir müssen die ganzen Level auf dem Niveau machen. Warum? Ja, wenn wir die Fallen machen, weißt du, was ich mein? Weil sonst, wenn wir Boden. Ja, ja, okay, dann zieh ich da mal durch. Ja, zieh ich mal durch. Ja, dann müssen wir da so eine Aufding machen. Mein Gott. Okay. Oh shit. So ein Aufwärtsding, wo ist denn das? Da ist eins. Ich hol mal schnell so ein Aufgeh-Dingsbums. Ja, genau. Magst du an sich? Hier. Hä? Ja, gut. Dann mach ich dann, setz ich da en Checkpoint, ne? Hä? Checkpoint setzen. Ah ja. Warte mal, dann brauchen wir aber. Oben haben wir einen, oder? Warte mal, wenn man hier durchgekommen ist. Nein, ich kann keinen Checkpoint mehr setzen. Ich kann einen setzen, warte, ich komm gleich. Hier muss auf jeden Fall noch einer hin. Weil wenn man von hier kommt und das verkackt und dann hat man das geschafft. Also hat man dann hier einen Spawnpunkt, oder? Ja. Dann, wenn man das verkackt, spawnt man vorne. Und wenn man's nicht verkackt und durchkommt, dann ist man. Machen aber da oben hin. Da, direkt da, wo ich jetzt stehe. Hier, das, da oben. Weil da lauft, glaub ich, keiner so oft durch. Da, weil da muss man durchkommen. Schau mal her, da läuft man nämlich durch. Dann geht's da mit Level Ding los. Ja, warte, dann machen wir hier. Und dann machen wir den Gang nur ein breit, weil dann haben wir nämlich auch wieder mehr Spots frei, weißt? Ja, ja. Dann machen wir das wieder weg. So, dann machen wir schnell hinten. Gab's nicht Büsche und so Zeug? Pflanzen? Ach, hier. Ach, die sind in so Sets dabei. Kann man die nicht irgendwie einzeln holen, wenn man bloß eins will oder so? Ja, es geht, es geht. Aber wie, weiß ich nicht. Ja, aber was? Hä? Wart einmal. Nee, ich will nicht so ein ganzes Set platzieren, sondern ich will nur eins davon haben. Muss ich trotzdem ein ganzes Set platzieren, ne? Nee, ja, nee. Da kann man Buh noch holen. Jetzt wart einmal. Was willst du? Buh, oder? Hast du gesagt? Ja. Was für en Busch magst du? Ja, is wurscht. Hauptsache en Busch, oder? Nee, warte, ich hab schon was platziert, alles gut. Hab schon was. Hab schon was. Hast du was gefunden? Oh, Sakra, die sind in der Luft. Weiß ich. Tut sie fix. Einmal wieder das nach Busch kopieren. Dann wieder. 14,9. Kopier halt jetzt den scheiß Krüppel da. Seh fix aber rei. Echt? 5:0 für Dortmund? Ui. Was? 5:0 für Dortmund. Was? Ich glaub, dass die mittlerweile auch nix mehr bringen. Na, nimmer viel. Wo bist denn du? Alter, was machst du da? Schon weiter? Ich war ein wenig am Boden durchmachen. Ja, ich bin schneller wie du. Ja, für mich im Controller ist es ein bissel blöder. Scheiße, wir brauchen ein Schlupfloch, oder? Oder kommst du durch? Ich komm schon durch. Hä, wie kommst denn du durch? Doppel-X. Nee, wir machen heut später vielleicht da oben, keine Ahnung. Irgendwann einmal. Aber wann weiß ich. So, wo bist denn du jetzt? Ja, ich bin jetzt Anfang vom Death Run, vom richtigen Death Run. Soll ich mal unten direkt Fallen durchplatzieren? Nee, warte. Ah, nee, die wollte man zum Schluss machen, gell? Ja, nee, warte mal, wir machen's jetzt. Ja, ja. Da gehen wir jetzt gleich da runter. Das ist scheiße, ich mach das auch. Mach mal das Ding da weg, das vor mir. Mach das mal weg, bitte. Welches, das da, wo ich jetzt draufstehe? Nee, eins weg, eins weiter. Ja, mach mal da drei, vier von denen Buden weg. Ja, gut. Oh, Scheiße. Oh. Und um was wird das jetzt? Ach, unten drunter Fallen dann hinhauen? Genau. Hier ist richtig königlich, Alter. Tja, ne. Oh. Oh. Was anderes kann ich noch nicht machen, oder? Toni. Ja, wart einmal. Du kannst, überleg dir doch selber mal Designs oder was du machen willst. Eigentlich wollt ich das da draußen verschönern, aber das geht ja nicht. Gott, sag mal. Ja, aber das geht ja nicht. Das ist ja das Problem. Das ist ja das, was nicht geht. Ach so. Ich schau jetzt mal nochmal für Inventur. Weißt du was, ich mach jetzt mal, dass uns nix mehr irrt, die ganzen Bäume und alles weg. Ja, die kosten aber auch Ding, ne? Speicher wahrscheinlich. Ja. Ja, weg damit. Schau mal bei der Speicher, wo der geht. Schau mal, ja, Alter. Digga, einer, drei Slots, Alter. Da kriegen wir ja auch Zeug zusammen. Vier Slots. Ich denk, wir werden nicht alles belegen, aber schon viel. Ja, ich denk, die Hälfte werden wir schon haben. Und ich bin gleich wieder da. Ja, ja, dann. Allein Live-Kamera. Boah, keine Ahnung. Du fragst mich was. Keine Ahnung, was eine Live-Kamera ist. Oh, wie lange geht der Stream? Ja, 23 Uhr auf jeden Fall. Schade. Ich glaube, ich mach da den Schützenturm weg. Das ist irgendwie ein bissel zu. Weil bei mir ist es volle Unwetter, Alter. Also was heißt Unwetter? Toni. Echt? Ja, was heißt Unwetter? Halt jetzt nicht richtig Unwetter, aber es ist schon viel, viel Wind. Und warum hör ich auf meinem Headset die ganze Zeit Gewitter? Gewitter? Headset. Ah nee, wenn ich was entferne, dann hört sich das so an. Jawohl. Lost. Na, ich hab echt am Headset wieder Gewitter, Alter. Jetzt so. Schau mal her, ich hab das jetzt mit dem Geschütz zum weggemacht. Ich hab da jetzt so ein Ding hingemacht. So der Fallschad, also so ein Bouncepad. Wo bist du? Hä? Bei unserem Dropper. Ja. Kannst du mal hinkommen? Ich hab da jetzt ein Bouncepad hinten gemacht, dass man halt. Mit dem Geschütz rum ist, glaub ich, echt ein bissel kompliziert. Bouncepad. Also da nach den Feature-Pfahl. Ja, warte mal. Ja. Feature-Pfahl. Ja. Ah ja. Das war ja fast unmöglich, ne? Ach, und da fehlt übrigens eins. Hä, warst du das jetzt? Ja, ich war kurz da. Ach Gott, hab's mich jetzt gerissen. Hä? Dann muss ich. Ja. Unter was sind denn die Dinger? Ah, nee, hier sind die. Passt schon. Schau mal her. Ist das machbar? Wo bist denn du? Da. Ja, locker. Ja, aber gut, schon. Schau mal. Da musst du schon noch ein wenig mehr hinmachen. Ja, ich bin noch nicht fertig. Na? X. Und jetzt? Meinst du immer noch? Warte mal, ich probier. Hab ich den Respawn genommen? Warte. Nein, schade. Nee, das schafft man nicht. Das schafft man nicht ganz. Ich muss den da unten drehen. Da unten muss man drehen. Ja, jetzt werd ich auch in der Luft gespawnt. Wo bist du? Warte mal ganz kurz. Ich bin jetzt unten. Wie unten? X. Von dem Ding grad raus. Schön. Ja. Servus. Ja, und jetzt, ja, probier ich nochmal. Probier ich auch nochmal. Oh nee, das glaub ich ist nicht machbar. Naja. Ja, weil der Abstand muss größer sein. Ja, da fehlt halt der Abstand, ne? Nein, man schafft's. Ich bin durch. Hast geschafft? Okay, dann nicht. Ja. Nee, das ist eigentlich gar nicht so schwer. Ja, dann lassen wir das dann so, hätt ich gesagt. Warte, ich probier nochmal. Ja, du musst beim ersten ziemlich am Anfang hingehen. Und beim zweiten musst du halt auch ziemlich, weißt du? Mhm. Hey, ja, ich hab's nochmal ein zweites Mal geschafft, also von dem her, das muss machbar sein. Wo bist denn du? Unten grad. Warum baust du nicht an unser Ding weiter? An dem Gescheiten. Ja, bin ich grad. Ach, da bist. Ja, ja. Oder wo? Ja. Nein, komm mal, wo bist denn du? Unten. Hier unten drin oder was? Nee, ich schweb grad. Warte mal ganz kurz. Hä? Bin ich lost? Wo? Okay, warte mal. Da is er. Der Depp. Toni. Na endlich. Was genau willst du jetzt machen? Warte mal ganz kurz. Ja. Noch nicht. Spawn. Okay, es geht ja. Ich hätt gemeint, dass ma uns die Namen gegenseitig anzeigen lasst. Hä, was? Wurscht. Mir is wurscht. Geh mal weiter. Also so wär mir für daheim net für die. Ja, dann 30 Sekunden was anderes machen. Dann legen wir sie jetzt ins Zeug, hätt ich gesagt. Ja. Also sag mal, was ich da mach. Ja, setz mal da en Checkpoint, wo ich hier bin. Wo bist du? Unten drin bin ich jetzt. Wir fangen unten komplett jetzt an, dass wir komplett fertig werden mit dem Deathrun. Ja, da ist er. Da kommt einer hin. Dann ist zwei nichts. Wo? Hier, wo ich bin? Ja, genau. Oder? Checkpoint, zwei nix. Checkpoint, zwei nix, Checkpoint, zwei nix, Checkpoint, zwei nix, Checkpoint, immer so weiter. Ja, ja. Ja, oder meinst du, ist zwei net ein bissel zu wenig? Ja, wir machen halt einfach. Wir können ja dann nächste Stufe ein bisschen schwerer machen. Hä, warum is denn der jetzt falsch? So, dann zwei. Wie kann man da den drehen, den Scheißdreck? Ah, im Uhrzeigersinn drehen. R. Jetzt was. Jetzt fix aber da. Vertikal. Da is der Spawnpunkt. Und jetzt zwei weiter an, oder? Ja, immer alle zwei weiter, ja. Zwei frei, oder? Und dann einer. Ja, zwei frei, einer. Eins, zwei, sechs, eins, zwei, sechs, eins, zwei. Und dann, da machen wir ums Eck, da hinten, da hab ich schon einen Plan. Eins, zwei, sechs, zwei, sechs, eins, Alter, han das für Checkpoints. Ich bau mal das hinten ums Eck, okay? Ja, mach mal. Da han wir jetzt schon daheim. Ohne meinst, ist das machbar? Ja, schon, oder? Naja, weißt, wo man eine Decken anstellen? Schauen wir mal. Ja, doch, das. Also die fast quasi ins Eck ansetzen, ja, das kann ich auch machen. So, dann brauch ich deren. Ah, trotzdem neun. Was hab ich denn jetzt gemacht? Oh, sacra, das ist schwer. Die Sacker, die haben unter der Map einen Stor platziert, das quasi kein 780 hat der. Leck mir am Arsch, Toni. Alter. Das Wichser. Alter. Das hab ich auch noch nicht gesehen. Danke. Das war. Oh, das wird schwer. Das wird aber schwer. Oder es sind ganz schlaue Leute dabei, was dann so machen. Also fix. Auf dene Dinger kann man doch draufstellen, oder? Weiß ich nicht. Musst schauen. Ah, ja, doch. Aber da kommt man auch nicht um. Da kommt man auf jeden Fall her. Ja, okay, das ist machbar, Toni. Das passt. Es ist aber schwer machbar. Das passt, oder? Ja, solang es schwer ist, alles gut. Oh Gott, was ist denn da los? Schau mal her, schau mal das Level an da. Ja, genau. Fortress. Ich hab's grad schon mal geschafft. 14 fix. Alles. da war jetzt das wieder. Weißt du, was wir jetzt machen, Weber? Du nimmst die linke Seite, also halt die Seite, wo du bist. Du nimmst eine Seite, ich nehme eine Seite und jeder macht da sein Ding mal. Wie, du machst jetzt die Seite da, wo du bist jetzt grad? Ja. Wir können auch gerne anders machen, mir ist das egal. Nee, passt. Aber gefällt dir das ums Eck? Ums Eck, probier's einmal. Na? Ah, das ist gut. Entschuldigung. Du musst aber da hinten musst du dann her, musst du auf dem stehen bleiben. Und dann musst du, aber schafft man nicht immer, ja. Ja, ist geil, ne? Ja. Also, gut, machen wir weiter. Sollen wir dann nochmal eine Schicht machen? Also nochmal eine Zeile? Nee, ich glaub, das langt erstmal, oder? Ja. Oder weißt du, was wir noch machen müssten? Ja, wir brauchen ja noch die Kampfmap dann. Ja, genau. Erst, die würde ich aber ganz am Schluss machen. Und was noch? Wie soll ich sagen? Wo man mit Shockwave-Granaten was machen muss. Oder mit dem Hängegleiter durch Fallen auch durchfliegen muss. Ja. Schockwellengranaten ist gut. Ich guck mal, vielleicht kann ich da auch irgendwie sowas machen. Aber da musst du, glaub ich, noch fast eins Ding machen, ne? Ich guck mal, was das Verbrauchsgüte ist. Oder mit dem Sturzpolster. Nee, du meinst die Impuls, oder? Ja, genau. Ah ja. Oder man muss sich mit nem Harpunier was herziehen, damit man da drüber kommt, weißt? Ja, kann man auch machen. Aber was kann man da dann nehmen? Ey, so 20 Holz, Toni. Ja. Damit man drüber bauen kann. Ah, das wär geil, ne? Aber nee, jeder hat unendlich Holz am Anfang schon. Hey, kann man das nicht einstellen? Ja, kann man schon einstellen. Ja, dann stellst du doch ein, dass man nichts hat. Ja, stimmt schon, ey. Hä, warum kann ich die Dinge nicht? Ja. So. Hä, ich kann das Holz nicht mehr entfernen, Toni. Abbauen mit Spitzhacke. Ja, geht nicht. Wo bist du? Jetzt hab ich's entfernt. Jetzt. Passt. Dann machen wir der. Ah, wurscht. Ich schau jetzt, was ich da machen kann. Mir fällt halt immer nix ein, das ist das Problem. Weißt, was mir grad einfällt? Ich muss halt Englisch noch angeben. Soll nicht abgeben. Toni. Soll nicht abgeben. Bildbeschreibung. Ich hab das noch nicht gemacht. Kannst du mir das mal schnell schicken? Der Waffler hat die Lösung reingeschickt. Nein, ich will nicht immer das vom Waffler haben. So, ja, kannst du gern haben. Danke. Jetzt brauch ich mal schnell. Da nicht der Oma schicken, passt schon, halt. Der Oma. Oma, da kriegst du mal eine Lösung für Englisch. Muss ich ein bissel anhören, gell? Aber kennst du ja aus. BJ. Ach, schön. Weißt du, was du schon hilfst? Du bist nicht. Da. Ja, aber jetzt, ich mach jetzt was arbeiten. Nein. Fang mal an. So. Was gehen mer da jetzt anner bauen? Das check ich mer net. Hast du Musik schon gemacht? Na. Ja, ne. Das is morgen anzugeben, oder? Na, is für nächste Woche noch. Ich hab heut schon geschaut. 7. oder so, oder? Ja. Ich hab schon geschaut, Gott sei Dank. Ich weiß, was ich mach. Hey. Öffnen. Viereck. Hä? Warum hat's das noch net gelöst? Und ich kann es net lösen. Hi, Oma. Haben wir schon geschrieben? Na, noch net. Gibt's aber da. Schau mal, wenn wir den kriegen, lieber. Rennen tut das. Echt? Wie die Sau. Was ist denn, Risi? In Dola haben wir 17. Ja, ja. Weißt du das? Das weiß ich ja. Nein. Das sind die jungen Kerl, die haben doch in Dola eine Buden da was feiern. Toni, wie hast du das platzieren können da? In Dola meinen sie so Hütten haben, so eine Buden. Und die haben's. Die waren's. Die waren's. Weil ich gesagt, du, meinen kannst halt auch. Toni. Ja. Wie hast denn du das da platziert? Kann ich das nicht platzieren? Was für Dinger? Weiter. Ja, ich muss ja von vorn holen, kopieren und dann einsetzen. Ja, aber das geht schon nicht. Alter, das ist voll easy. Ja, ich spiel mit dem Kumpel jetzt, mit dem Weber. Ach so. Mit dem Weber. Oide Drecksau. Hä? Magst du mit denen auch? Ist der dabei? Ja, der schaut zu, das ist ein Livestream, Oma. Ah, der schaut zu. Ja, der schaut jetzt zu, genau. Ja. Hat der keinen Roboter? Na, hat keinen. Na, der dann kommt. Na. Na. Na, der fällt mir nicht um. Toni, die fliegen bei mir alle. Alle. Du musst dich an der Mauer festhalten. Ich hab nämlich Schwerkraft an vor Gebäude. Na, der fliegt immer noch rein. Ja, mei. Oh, ich hab grad einen Fehler entdeckt. Hab zweimal dasselbe Level gebaut. Ah, nicht schlecht. Machen wir's jetzt zweimal. Was, nein? Ich hab zweimal dasselbe Level gebaut. Du? Ja, ich. Level einmal. Ja. Warte, ich tu's jetzt löschen. Zweimal hintereinander das gleiche gemacht. Und dann noch hintereinander. Weil ich das schafft. Ackerwoll. Aber ich glaub, das wär ganz schön schwierig mit dem Ding. Ich hab das schon mal probiert. Geht los. Ach so. Ja, glaub ich schon, dass das schwierig Ja, das ist der Kleine drin. Ach so. Was braucht's die Omi? Passt schon. Kruzifix, jetzt hab ich's wieder aus meiner Hand gelegt. Hacko, zacki, fix. Kann er das jetzt? Das kann man doch irgendwie machen, oder? Ich bin doch nicht blöd. Hä? Musst du das denn schreiben? Nein, ich such's nicht, hey, das, was ich such. Ach so. Ja, ja, na, das ist. Ja. Die, wo im Chat han und der Benedikt. Ja, Beni. Ich rast aus, ich mach nix mehr mit dem Scheißding. Oh. Oh. Benedikt, das hab ich auch noch nicht gehört, oder? Tja. Ah, warte mal. Das macht der ist wahrscheinlich nicht. Und ich check das nicht, warum geht der das jetzt nicht? V Kollision. Halten. Das fliegt immer rein. Ja, los, hä? Warum geht das nicht? Aha. Also, also. Was ist das? Ich hab Feld angemacht. Jetzt sind neun, Alter. Ja, ey, das ist echt zu blöd, ey. Du musst aber ablassen. Oh. So. Jetzt ist wieder Feld an. Gut, Mann. So hier. Der heilige Scheiße, das schafft das an. Wieder vom Bau. Oh, leck, ich hab's geschafft. Jetzt schaut das für den Lutscher da aus. Alter. Geil. Die holen wir jetzt draußen die nächste Uhr. Es tut mir nur, weil du nichts mehr sagst. Ja, ja, ich hör, ich bin bloß ein bissel angespannt. Hoppala. Hoppala. Ah, da wär das assi, wenn ich da oben so ein Ding hin mache und man muss da nochmal einmal durch. Oh, wär das assi, glaub ich. Oh Gott. Na, egal. Jetzt mal. Ja, wie hammer das, Toni? Jetzt gerade is es, ja, Viertel 11 ungefähr. Was schon? Ja. Wann musst du ins Bett? Immer spätestens 11:30. Ja, so was werd ich dann aa packen. Alter, wie is das Level schwierig bei dir? Das is so einfach. Warum schaffst du's nicht? Du, hab schon. Wieder mal Zeit wechseln. Das wird mal Zeit, wo das geht. Das ist ja durchgeflogen. Ach, das geht aber, Toni. Ich kann kein Deathrun. Ich geb's ehrlich zu, ich kann keinen. Warte mal. Oh. Das ist schon komplett durch auf deiner Seite. Nein, noch nicht ganz. Ich muss bloß schnell mal für dich mal was ausprobieren auf deiner Seite. Ach, du baust schon für mich weiter quasi? Ja, schnell mal was testen. Was ist das denn für ein Ding? Weber? Schau mal her. Das müssen wir eins höher legen. Bei dene Sprünge hier. Da, bei dem Sprung müssen wir eins höher legen. Wie eins höher? Weil sonst geht der Sprung net. Warum? Weil du dann Decke anstoßt, glaub ich. Dann mach halt die Decke mal schnell weg. Aha. So. Ja. Siehst du's? Ja, legen wir halt da schnell eins höher. Jetzt? Kannst mir doch net verzählen, dass das jetzt bei dir funktioniert hat. Okay, gut, mir lassen es lieber so. Bist verreckt. Du hast doch bloß Kohl. Oh. Ich bin da 1 Meter zurückgegangen und das ist fast verreckt. Spitze, spitze. Oh. Fuck. Ey, ich schaff's auch net, gell, leck mich, Baby. So, ich bin jetzt da. Kann man das schaffen, oder? Jetzt nieder. Okay, die haben's nieder. Scheiße. Ach, eine andere. Wir waren jetzt da drin, die waren da drin. Dann brauche ich wahrscheinlich. Nur noch eins. Oh, mach halt X, Penner. Hey. X. Mann, jetzt. Noch eins höher, oder? Ja. Ey, doch, gleich die ganz großen Dinger sind die. Okay. Die Seite wär fertig. Echt? Weil dann is es voll schwierig, glaub ich. Dann. Ja, bau du mal bei mir weiter, ich muss mal deine Seite testen. Ja, mach ich. Sakra. Alter, das erste. Was is mit dem ersten? Ja. Das is ja. Ja, was? Da kommt man bloß hin, wenn man springt, oder? Zu den Dingern. Scheiße, da muss ich mal schnell meinen Flugmodus ausschalten. Kann ich da bescheißen. So, wo han wir die Impulsgranaten? Dass er da einfach seine Automaten löst, oder? Der Toni. Ja, genau. Ja, mach ich schon. Oder soll ich noch mal gern weiter? Nein. Bis wann ist okay? Um 11 Uhr rum. Und der Hund bleibt da unten, oder? Ja. Das schafft der Hund schon. Wie gesagt, wo ist denn der Platz? Ja. Tschüss, gute Nacht. Okay, wie immer ist es spät. Die Oma geht ins Bett. Hä? Oma geht jetzt schon. Ja. Das wird ja da lange wahrscheinlich. Oh. Das Eckteil ist immer noch einfach so geil irgendwie. Ich feier das. Oder? Ja. Das Eckteil ist schon geil. Ein Glob stinkt, aber was? Oh, Toni, jetzt? Brauchst aber nur einen Ding. Der wo da deine Sachen spawnt. Ja, genau, den such ich jetzt grad. Warte, ich hab den grad im Inventar. Ach, scheiße, den hab ich grad rausgelegt. Aber warte, ich weiß, wo er ist. Mach den mal mit die Shockwave-Granaten dann bitte. Jo. Hab ich gleich. Anpassen. So, und jetzt, wo kann man das da? Anpassen. Ja, ja, warte mal. 2 Sekunden. Ja, das, nee, 2 Sekunden ist zu viel, weil so können die stehen bleiben und sich mehr nehmen, weißt? Hä? Ja, mach ich schon. Also, wie kriegt man das Ding da rein? Oh. Das ist ein Arschloch. Wo ich eigentlich war. Hä? Wie krieg ich das Ding da rein? Shockwave-Dinger? Das brauchen wir ja gerade auch. Metallkasten, ja, Munition brauchen. Digga, hä? Checkst du das? Brauchen wir deinen Chat, ob das wer checkt. Da ist keiner mehr drin. Ich bin noch drin. Komm, dann spielen wir das Assi, oder? Haben wir's Assi. Warte mal. Oder du musst es da drauflegen vielleicht. Das Shockwave-Ding an der Impuls. Ja, Impuls. So. Ich bin so im Chat. Jo. Hast du das? Alter. Und wenn ich es jetzt wegnehme? Ja, das geht einfach von mir nicht. Da müssen wir aber nur höher bauen, oder? Oder soll das die Schwierigkeit sein? Ohne. Das wird eigentlich die Schwierigkeit sein. Fix aber auch. Was ist das da, du? Fangst du von oben jetzt an, oder was? Ja, ich probier's jetzt einmal. Durch. Aber nee, das machen wir dann, wenn wir fertig sind. Jetzt machen wir, dass wir den Fight auch noch machen können dann. Ja. Ja, mir meinen, das mit die Shockwellen immer noch schnell wieder. Ja, dann machen wir was anderes mit die Shock. Also, dann nehmen wir was anderes. Aber ich hätt gesagt, wir machen net nochmal eine Reihe, oder? Wir machen net nochmal eine Reihe. Wir machen net nochmal eine Reihe. Das langt locker. Kann ich, aber ich kann da ja net aufheben. Da kann ich das net aufheben da. Das gibt's aber. Ah, vielleicht geht das erst, wenn man, was? Wo bist denn du jetzt? Vorne bin ich jetzt. Nein, ich mach das, eins mal erhöht werden, das mach ich jetzt mal schnell. Na, bau du mal weiter. Du baust die Map und ich bau, dass man zur Map umkommt, weißt? Ja. Dass wir dann nicht so ewig lang brauchen. Jetzt und da. Trotzdem fix, ich hab's gewusst. Nee, da muss der hier auch noch weg. Hold on, I still need you. Dann kümmer ich mich jetzt mal um den Battleplatz, oder? Ja. Toni, irgendwie, man, ich hab das nicht ganz so hin. Ja, weil der Max irgendwas anderes dann. Nein, mir fällt nichts anderes ein. Das erhöhe ich jetzt so lang, bis das passt. Oder du machst ganz hoch und mach irgendwas mit Tremor oder irgend sowas. Dann mach Tremor oder mach. Mach jetzt mal nur zweimal. Da ist doch was gespawnt, siehst du das? Was? Da ist doch was gespawnt. Ja, ja, aber ich kann's nicht aufheben. Ach so. Oder kannst du aufheben? Nee, wahrscheinlich, wenn man das Spiel startet, wieder. Ja, sag ich ja. So. Fertige Objekte. Gut, da haben wir aber Platten an, dass wir da als kurze Zwischenlandung, weißt? Oh ja, mit Zwischenlandung, da wird's ja nochmal schwerer, Alter. Geil. Da wird's aber wegen gleich. Oh. Da muss her. Oh. Was is? Hoppala. Schau mal unter die Map. Unser Buch. Ah. Hast du das jetzt alles auf einmal gelöscht? Ah nee, das war ich jetzt grad, oder? Schau mal, Toni, dein ganzes Ding ist wieder weg. Hast du es weggebracht? Einmal, oder? Kannst du das auch da löschen, das da? Lösch das mal. Ja, was machst denn du? Ja, eigentlich kann man's doch so lassen, oder? Na, warte, ich hab's nämlich noch nicht ganz fertig gemacht. Lösch das mal nochmal. Bin dabei. Was ist das? Lass, also, dir dann quasi wieder alles entfernen. Lass die unteren Platten. Dann löscht's den oberen Teil von selber, weißt? So. Aber das wär jetzt nicht geil, weil's ja nicht komplett unter der Map ist, weißt? Oh mein Gott, wenn man halt den Scanner schnell. Guck mal, ja, der. Ich spam einfach grad komplett die ganze Zeit X durch. Weißt du das? Schau mal hier, wie schnell das geht. Schon fort. Passt. Schau mal, ist es jetzt am Boden? Bei mir ist noch gar nichts. Hast du jetzt wieder unter die Map geplaced? Nee, bitte nicht, oder? Na. Aber bei mir ist noch gar nichts da. Ich hol halt mal schnell mein Shockwellen-Ding. Ah, jetzt schau mal hier. Alter. Aber als ob du das Haus nehmen willst, Toni. Ja, ich baue da jetzt so eine kleine Stadt und in der Stadt kann man dann kämpfen. Ja. Verstehst? Lass da sei. Alle 2 Sekunden verreckst. Jetzt ein bissel was Modernes auch. Ja. Ja, gut, schon. Auf die erste Plattform hab ich's geschafft. Ja. Ja, ich bin drüben. Also es funktioniert. Perfekt. Funkt. Passt. So gefällt mir das, hey. Geh her, Robert. Taco-Stand. Glück. Was ist denn das Ende von deiner Stadt, Toni? Was? Hinterkanten, oder? Ziemlich. Was jetzt, dein Gebäude Hinterkanten, oder? Das große. Ja, schau mal, ja, ungefähr bis zu dem Blauen werde ich's machen. Oh, in einer Dreiviertelstunde kommt schon der Sturm. Dann müssen wir mit der Map fertig sein. Sag doch. Ach, scheiße, da hat man ja Zeit limit. Das ist wiederum blöd, ey. Aha. Bau da schon a kleine Stadt. Ich da den mal a bissel umranden, gell. Umranden muss man schon, gell. Ja, das umranden. Dass jeder assi kommt dann. Wolle mer nämlich aa net. Gott, sei fix, aber da. Bleib halt jetzt mal in der Spur, du Scheißcharakter. Wie weit bist du her? Ah, nein, du hast ja nicht mehr. Oh, zieh einfach mal. So her, oder? Ja, das ja. Ja, und daher dann mer's anstellen. Das passt. Das ist Finkerl. Ich hätt gesagt, da hinten kann man sich dann die Waffen auswählen, oder? Wart, gell. Hab gleich die Umrundung. 10, 9, Alter. Wart einmal. Wow. Ja, wart mal, in dem Eck, wo ich jetzt bin. Vier hoch, oder? Ja, vier. Du machst die vierte Reihe, ich mach da jetzt. Alter, so geht man hinter, Toni. Hast du das gesehen? Ja. Ich bin schon durch. Willst du weitermachen? Das war viel. So, komplett durch. Und wo willst du, dass man die Waffen auswählt? Da hinten, wo ich bin. Sakra. Machen wir dann auch noch so richtige Straße, oder? Ja, kannst du machen. Kommt drauf an, ob man, guck mal noch. Mama? Ja? Für mich is nix durch. Komm mal. Ja, ja, mach ich dann schon noch. Ja, ringet deswegen aa so stark. Ringet deswegen. Ja. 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 Also dann. Ja. Also. Tschüss, gute Nacht. Hey, Toni. Toni. Warte, wo willst du jetzt Waffen auswählen? Gehen wir mal da hin. Da schau her. Da. Da im Eck? Ja. Hey, wo bist du? Da, da. Hier. Ja, ja. Ja, dann mach ich den Gang da hinten weiter. Ja, genau. Und dann, wenn man da durch ist, dann machen wir einfach die Spawner, da kannst du dann jede Waffe auswählen, was du willst. Und dann kannst du fighten. Und wenn dann die Map fertig ist, dann kommt man, da kommt man ja zum Kreativzentrum zurück dann. Ja. Dann machen wir auch noch einen kleinen Gang. Grötze neun. lang. Über Nacht dei Mudder heint war, oder was? Ja, alle zwo. Vadder und Mudder. Ja, und warum? Keine Ahnung, wo das is. Das is schon gut, Toni. Dass du das net weißt. Warum oder wo? Ja, wo is Bauner wohl? Keine Ahnung, wo die sind. Burg, Meteoriten, Garagen, Böden, Treppen. Brauchen so Straßenzeich. Kann man net noch andere Texturen anmachen? Weiß ich net. Ja, doch eigentlich. Also, dass nimmer den scheiß Rasen da hast. Ja, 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 das will ich ja machen. Ich suche grad Straßen und so. Einfach Beton. So, warte mal. So, hier mal. Ja, Burggalerie, hä? Das sieht doch net schlecht aus. Nein, also einfach, also Straße, was ich mein, Straße. Ich hab schon mal irgendwas gemacht, der Straße Koro, aber Stahlbrücke. Ach, jetzt. Da was. Auch Bäume, Bäume müssen mer auch fast eini da. Nee, wobei, Dächer und so nicht. Toni, schau mal, geh mal ganz nach oben bei Galerien und nimm mal die dritte, die vierte. Und da von der ersten Zeile als viertletzte, also es Is dritte oder vierte? Als vierte. Und dann? Und dann halt als zwo, vier, sechs, siebte. Eins, zwo, drei, vier, fünf, sechs, siebte. Das dunklere. Ja, nimm das. Kannst du nehmen. Das doch, ja. Ja, dann klatsch ich das mal jetzt überall durch, oder was? Ja, im kompletten Spielbereich am besten. Geh mal schnell her, ob da das passt. Ich bin jetzt grad in der Auswelt bei uns. Wo man vom Deathrun kommt, das passt, oder? Ja, es passt. Oder ist es zu dunkel? Na, das passt. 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 Ja, aber sonst haben wir ja noch jetzt so Wiesen, oder? Na, ja, los, das passt. Komplett so mal. Warte mal ganz kurz, mal schauen. Da haben wir so Eco-Wiesen. Warte mal ganz kurz, ich bin mal ganz kurz Spielchat. Partychat. So, für euch wieder da. Servus, hallo? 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 Habt ihr kurz Zeit? Die Map wär ungefähr fertig. Die ist doch nicht fertig. In einer halben Stunde ist sie fertig. Spätestens in einer halben Stunde ist sie fertig. Wir sind jetzt schon bei den letzten Kleinigkeiten. Ja, die läuft jetzt schon 3 Stunden. Das soll der Deathrun sein. Ja, Deathrun und dann kommt da unten ganz am Schluss so ein kleiner Fight. Jeder gegen jeden. Ihr müsst euch dann selber anschauen, ne? Ja, aber wenn man später, dann ist es doch eigentlich gut, wenn man später aus dem Deathrun rauskommt. Ja, genau. Weil dann schon manche gestorben sind vielleicht. Nach dem Deathrun, genau, und die, wo halt dann, ja. Also ich bin jetzt wieder Spielchat, muss mal noch weitermachen, gell? Bis dann. Ja, Bruder. Oder was? Also, ich komm dann, Party-Chat, wenn's fertig is, gell? Bis gleich. Ja, ja, aber der Deathrun dauert, glaub ich, net lang, der is net lang, aber ich schau's euch selber dann an. Ich hab Level zwar net aufgeschrieben, keine Ahnung, muss es selber anschauen. Also dann, ich bin wieder Twitch-Chat. So, Weber. Noch da? Ja, Toni, ich hab was. Schau mal her. Where are you überhaupt? Warte, gleich. Jetzt, pass mal auf. Da. Geh mal zur Tankstelle. Tankstelle gibt's keine. So, wurscht. Bist du? Bin bei dir jetzt. Setz, bleib ja, der Imbiss, mein ich, da. Pass mal auf. Gefällt dir das besser? Oder gefällt dir das besser? Weil das war unter Straßen und Böden drin, ganz unten. Quasi, wennst unter Galerien gehst und dann ist das ganz unten und dann steht da Straße, Galerie B. Warte mal. Gib mir eine Sekunde, ich möcht jetzt einmal alles ein wenig anschauen. Pflastersteinboden, Toni. Ja, Pflaster. Du hast ja net alles durchgeschaut, bist du behindert? Ich finde da noch alles. Verschiedene Autos. Pflastersteinböden. Ja, und dann minimal weiter oben. Pflastersteinböden is das zweite. Das ist das dritte. Nimm das da, das ist das zweite, das nehmen wir. Das schaut schön aus. Überall. Ja, überall ziehst du. Also im Spielraum jetzt. Ja, komplett. Was, gute 30 Minuten, gell? Na ja. Also mit beim Pflastern schaff ich's auf jeden Fall. Ich mein, aber da schon noch ein paar Büsche auch noch machen, oder, Toni? Nein, is wurscht, es wird eh wahrscheinlich da gebaut. Ach, wir bauen zu. Ja, es wird dann eine Fight Map dann da. Ja, aber das dauert doch das Bauen nicht so lang, oder? Doch, schon. Ich hätt gesagt, wir machen dann oben auch nochmal, sollen wir oben vielleicht dann auch zumachen, dass sich die da dann rausbaut? Ja, dann müssen wir aber schon noch höher machen. Legst du schon noch geschwind ein paar Pflastersteine? Na ja. Oh. Pflastersteine so. Da ist ein Pflaster. Ah. Gibt's nicht. Weil, ja, jetzt müssen wir dann nochmal schauen, wenn wir die Waffen placed, ne? Hä? Jetzt müssen wir dann schauen, wenn wir die Waffen placed, ne? Ja, so wie ich das grad mit den Impulsgranaten gemacht hab. Ja, genau, so. Was ist das, ein Gegenstandsspawner oder wie heißt der? Ja. Kreaturen. Und da musst du dann die Waffe auswählen und einfach draufdroppen und dann zeigt sie so in der Luft an. Musst du dann einfach aus deinem Inventar quasi entfernen, Toni. Mhm, okay, gut. glaub, es ist ziemlich alles plastert. Ja, es ist alles plastert. Ja, dann mach ich mal die Wänd noch höher, oder? Toni. Ja. Jo. Da ist Ende. Wie viel ungefähr? Mach nur drei. Mit oder ohne Sniper? Was meinst du? Du bist aber schon in dem Kastel da unten drin, oder? Ja, ja, ich mag schon da rein. Ja. Wo bist denn du? Da. Das ist aber schon ein wenig viel, oder? Ja, das brauchen wir schon. Hä, aber da hinten hast du einen einfach bloß. Ja, hast recht. Und dann, du brauchst ja nicht alle Waffen hinmachen. Weißt du, was ich mein? Ist ja wurscht. Mach da mal nur ein paar Bodenplatten hin. So. Hä? Was? Ach so, ich kann's erst dann wahrscheinlich aufnehmen, wenn, ne? Ja, ja. Kannst du erst später aufnehmen. Der schwebt dann in der Luft, aber du kannst es nicht aufnehmen. So. So, hast dein Gerät. Ja. Bloß, oder? Ja, ja. Ja gut, dann mach ich mal noch ein paar Wänden höher. Kruzifix, aber da fahr halt nach rechts, du Haberer. Wie weit bist du noch da? Gerade. Ja. In voller Konzentration bin ich noch anwesend. Konzentrier mich grad echt voll, Alter, dass du keinen Fehler machst, weißt du? Du bist ja nicht her. Einfach. Ja. Gib mir jetzt das, Alter. Schau mal hier, was mir noch alles placen kannten. Schau mal her, nicht einmal nur einen halben Speicherbeleg. Oha, war ein wenig viel. Ach. Hat sich fix wieder en falschen Knopf gedruckt. Ah. Oh Scheiße, wie viel Uhr haben wir, Toni? Weil da muss ich mal noch ganz schnell Englisch machen. Ja, kurz nach Viertel. Nein, was heißt kurz nach Viertel? Kurz nach 23:06 Uhr, genau. Was? Schon? Alter. Doch, a Haufen Zeit is vergangen, Alter. Für das, dass wir um halb 12 gehen wollten, Toni. Also, wir können ja um halb 12 noch gehen, aber. Ja. So, die Map wär jetzt. Wo bist du? Oder baust du, bastelst du noch? Bastelst du noch, oder? Ich bin über dir. Dann mach ich jetzt mal sonst die sonstigen Einstellungen, okay, ein bissel. Mach das. Einstellungen. 8 Uhr. Wird es dunkler bei dir? Zufall, ja. Nö. Battle Royale, keine Fallen, ansonsten ja. Ja. Alter, wie schnell das auf einmal geht. Oh, Toni. Ja. Jetzt ist dunkel geworden. Ja, ja. Will man eine Abenddämmerung oder was? Na, ich hab jetzt einfach mal auf Zufall rein. Okay. Bist du soweit? Dann würde ich die Map freigeben. Nee, warte mal noch. Mir fehlt's. Wir müssen ja doch auch noch aufmachen, du Höbel. So, ja, ja, warte, dann mach ich das gleich mal. Ja, soll man nicht noch eins auf, oder? Eins noch oben rum. Man hört ja so fast kein Blau bloß. Ja, ja. Ja, wenn's meinst. Machen wir gleich zwei noch. Ja, dann mach du den nächsten. Hoppala. Also mittlerweile hab ich das Ding studiert, Alter. Ja, das ist so schnell. Aber ich hab da jetzt eine ganze Reihe gemacht, wo vielleicht ein wenig unsauber, aber. Hoppala. So eine, oder? Nein. Mach mal, weißt du, so. Da immer ein paar drüber, Alter. Oh shit. Was meinst du jetzt noch? Kann ich mit dem Dachdecken anfangen? Warte mal. Der hier jetzt, oder? Was jetzt blau ist ungefähr. Schau mal hier. Warte mal. Da mal hier, was meinst? Ja, ich hätt gesagt. Mach mal so hoch, was du meinst. So. Ja, okay. Ach, der jetzt fang an zum Dachdecken. Haben wir schon drüber. Ach Gott, warum geht denn das jetzt nicht so schnell? Aber ja, aber jetzt. Der echt nicht mehr so schnell. Dachdecken dauert länger. Kann nicht mehr so schnell machen. Ja, du hast wahrscheinlich Geschwindigkeit runtergestellt. Stell ihn jetzt wieder auf. Zack, zack. Ah ja, hab ich runtergestellt. Jetzt geht gleich wieder was weiter. Aha, gut. Wart einmal, ich bin mal ganz kurz im Spielchat. Partychat. Jungs, ungefähr noch, ja, 10 Minuten. 10 Minuten noch. 10 Minuten, 15 Minuten. Ja, kannst reinkommen. Ja, von mir aus kannst schon reinkommen. Ich hab nix gegen. Weil ich am Dooferling jetzt. Soll ich dich einladen? Okay, bis gleich im Spielchat. Hopp, ach, fuck, jetzt hab ich wieder. Hab ich jetzt da Gschmarre gemacht? Ja, fast besser, wenn du schon durchdeckst. Geht's besser? Ja. Ja, kann ich schneller machen. Heute ist es ein Trunkschuss. Was? Noch ein Zeichen? Nein, ich hab's jetzt, oder? Ohne, was tust denn du? Doof decken. Fangen wir auf der anderen Seite das Durchdecken an. Ich kann was nicht so gut durchdecken. So, erste Reihe ist deckt. Ey, du kannst sie so schnell. Was? Kannst du so schnell durchdecken? Aber. So, saubere Geschichte. So, zweite Reihe durchdeckt. Dritte Reihe durchdeckt. Zieh fix aber rein. Vierte Reihe durchdeckt. Ist der Stream eigentlich noch? Ja. So, die fünfte Reihe war das jetzt. Sechste Reihe ist durchdeckt. Siebte Reihe ist durchdeckt. Achte Reihe ist deckt. Das geht schon ruckzuck bei mir. Da ist deckt. Ist deckt. Deckt. So, jetzt sind wir ein wenig. Hab ich ein wenig früher gemäht. Fertig, oder? Oh, da ist ja drum, du. Hab ich weg, dass er war. Passt, oder? Also drum, du. Bei mir ist das, passt jetzt schon so. Bravo. Also, da unten, was macht man da, Alter? Ja. Check ich nicht. Ach, da kommt man vom Spawn hin. Ja, also Spawn. Also Kreativmodus verlassen, oder? Weil wir haben bloß noch 11 Minuten. Nochmal. Was ist das? Ja, ja. Verlass. Kreativmodus verlassen. Speichert das schon, oder? Ja. Ich hoff. Wie immer das Ding. Toni, wenn du jetzt nicht gespeichert hast. Ich hab jetzt nicht gespeichert, also das wird schon so gespeichert, oder? Oder kennst du da aus? Toni, bitte verarsch mich nicht. Toni, bitte verarsch mich nicht, bitte. 100, 1000, na, 100. Neymar! Neymar, du Drecksau! Das ist ein anderer Neymar. Was ist? Das ist ein anderer Neymar. Wieder anderer. Hallo? Servus, kommen die anderen auch? Ready for takeoff? We are ready for takeoff. Warte, ich probier's jetzt einmal. Ich schau mal, ob's wirklich hingehaut hat. Sind da auch Sprünge dabei, die unmöglich sind, oder? Ja, eine Stelle ist auf jeden Fall unmöglich. Ja, warum bauen sie das dann? Ja, wir haben noch so Schwitzer dabei. Mach doch jetzt bereit. Wo warst du denn heute, Toni? Daheim. Warum bist du nicht gekommen? Ja, ich war dann noch bei der Oma und machen wieder. So. Was ist jetzt? Mach doch. Jetzt? Hä? Ja, ich hab jetzt eh gespeichert. Ich glaub, da muss man nicht speichern. Das ist wie, weißt du, das irgendwie nicht, das schmeiß ich Wort aber nicht mehr aus, das glaubst du mir. Bin gleich wieder da. Mal schauen, was ich für eine Geschichte mache. Was ist das jetzt für eine Musik? 3 Stunden hock ich dem Scheißding. 3 Stunden. Rechts rum. Oder? Oh, da können bloß drei rein. Hoppala. Da müssen wir noch ein bisschen was. Bald. Wir sind ja nur zu dritt in Crankcase. Also. Was ist das? Was ist das jetzt? Nein, das ist die falsche Map. Also. Oh, hat's mich grad gerissen. Spiel verlassen, oder? Ja, okay. Ich hab jetzt Kreativmodus verlassen. Warum denn das? Keine Ahnung. Bist du blöd. Alle, alle nochmal zurück zur Lobby. Du musst zurück zum Zentrum, du Depp. YouTube, warte. YouTube Schlupf Gaming, Deathrun. Ist das? Ja, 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 ja. Ja, ja, ja. Ja, mein ich. Nein, geht nicht. Ja, weil der Anführer nicht da ist, oder? Ja, ich glaub, ich muss zur Lobby zurück, wenn mich nicht alles täuscht. Oh nein, obwohl. Und mein WLAN, glaub ich, geht. Hol dich grad halt, passt, alles gut. Mein WLAN ist nie. Da liegt der rote Katz. Da liegt der rote Katz. Ohne WLAN. Wo wollen wir hin? Da, da. Da. Aber ich kann noch nicht rein. Oh, mal rein. Doch? Jetzt. Jetzt. Da. Bitte. Beten wir. Vater unser, Maria, Gottes Amen. Oh, die schaut gut aus. Die schaut gut aus. Ey, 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 falsche Richtung, Leute. Da wo geht's rein, gell? Komm, Leute, ab jetzt. Der Toni hackt mich, bevor es losgeht. Nee, wart, wir warten auf die anderen. Ja, sonst wär's ja unfair für mich. Komm, wir gehen. Die sind da irgendwo vorhin, hat sie da vorhin platziert. Ja, was ist hier? Bitte geh raus. Hey, hey, Alter! Wie lange musst du noch spielen? Ich spiel jetzt noch eine halbe Stunde Backis. Weil mir jetzt meine Map fertig spielen. Bitte, Theo. Du kannst du schon mal ins Bett gehen, okay? Hä? Soll einfach geht erst in 4 Jahren ins Bett gehen. Ja, wir spielen jetzt das Ding noch fertig, was wir heut gebaut haben. Hey, halt auf! Geh, Theo, komm, mach einen gescheiten, mach einen braven. Okay, ich bin nicht nochmal rauf. Ich schreib dir, dass du wach. Geh, Theo, komm. Ey, halt auf! Ich check doch das. Hallo? Servus. Also, kommt der Nima auch schnell noch? Nur ihr könnt fliegen, wir nicht. Ach Gott, ich bin in die falsche eine. Sind alle da? Dann? Nein, ich bin in die falsche Map rein. Aber was ist denn das jetzt für eine Musik? Geht da wieder nur auseinander, alles sauber, ich mag schon. Ja, ich. Nein, ich schalte jetzt nicht aus. Ich mag schon noch. So. Passt, also, gehen wir. Einmal, heute einer weiter noch, oder? Ja, wir brauchen, leben wir ja noch. Ah, da. Ich soll ihn eindrohen, hat Mama gesagt. Brauchst du noch einen Sauftrunk? Nein, nein. Toni? Da. Kriegst du. Ja. Schade. Kommt der Nima auch noch? Der spielt noch ein Spiel. Wie lange dauert das noch? Ja, der kann dann noch schwitzen, also fangen wir an. Wo ist denn der Jakob? Ja, vorn. Ach so, es geht schon los, sagt's mir halt. Oh Gott, Asta. Na. Ey. Ich verreck. Ey, ich muss ein wenig Schade. Warum krieg ich keinen Schaden? Ja, weil du der Anführer bist. Ich hab keinen Schaden, Weber. Ich bin hier. Der kannst einfach durch. Ja, schlecht. Alter, da geht er runter. Ihr zwei müsst euch, weißt du, den Ersteller auch Schaden geben. Nein, ist wurscht, mir kriegen das schon. Ja, da wird man den Toni, also wenn ich stirb, bin ich in der Luft. Ich bin jetzt mit dem Hängegleiter. Oh, fuck, das haut nicht hin. Da musst du hinterher fliegen. Warte, ich mach auf. Du musst da auch fliegen. Ja, das geht. Warte, warte, ich Ah, jetzt bin ich schon da. Ja, dann tu ich jetzt schnell raus, okay? Ah, Jungs, bin gleich wieder da. Mach dann jetzt mal ein kleiner Bruder ins Bett bringen, oder was? Der ist 12 Jahre. Was hat's denn jetzt? Ich hab 5 HP. Sobald du stirbst, Jakob, musst du alles wieder von neu anfangen. Ach komm. Was ist denn das für ein Geschmarre? Ja, das ist ja wirklich scheiße hergestellt. Wir sind ja noch nicht ganz fertig. Oh. Nein, nein. Ja, bitte, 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 bitte. Ja, du kannst ja auch nicht verrecken. Ach komm. Muss ich wieder von ganz. Ohne Verrecken schon. Ach. Ich kann mich leider erschießen schon wieder. Oh wei, da ist wieder bloß ein Auto, das stimmt wieder nicht. Jetzt sind neun hier. Oh, das hab ich gut hingekriegt. Brauchst du ein Medkit? Nein. Ja, danke schön. Wo ist der andere? Fahrt noch einer. Das ist ja schlecht. Der braucht noch. Der Toni muss jetzt seinen Bruder mit 12 Jahren. Warum kann der jetzt Hängegleiter fahren? Das ist echt so, als ob der Theo und ich alleine das hinkriegt. Brunzt er sonst noch ins Bett, oder was? So, keine Ahnung. Das war aber schon schlecht, ey. Ja, komm. Ich hab sowas noch nie gemacht. Hallo. Da. Ja. Das soll, dann nehmen wir ins Wohnzimmer runter, gell? Weil sonst steigt er. Sonst kommt er bloß rein. Der ist jetzt im Wohnzimmer drin, weil sonst läuft er bloß umeinander, der batschert los. Der Hund oder was? Ja. Sorry. Toni. Ja, wie war? Toni. Ja. Toni, redd. Was ist denn? Also der braucht ein Hosenschiff oder was? Fix. Ich mach das jetzt nochmal von neu. Ach komm, ich schaff das mit die Fallen nicht. Spawnst du direkt wieder am Anfang, das müsst ihr mal beheben. Jetzt bin ich in der Luft. Ja, wird behoben. So, aber kommt man da direkt zum Ziel? Gibt's ja. Das geht nicht, das musst du schon selber schaffen. Ja, sag mal, das ist ein Schmarrn. Macht halt beim Respawn zurückkehren. Kann man doch einstellen. Warte mal, ich kann ihm doch auch Rechte geben, oder? Ja, ich kenn mich da net aus. Ich hab das schon lange nicht mehr gespielt. Nein, Toni, das geht nicht. Das bleibt so. Da, jetzt schau mal hier, jetzt pass auf. Warum stehen da nur Bearbeiten, bearbeiten und kopieren. Jetzt könnt ihr auch alles machen. Schau, jetzt könnt ihr auch alles. Kommt ihr jetzt auch rein, oder was? Hey, Toni, man kann einfach eure Dinger weghacken. Eure Wände. Nein, hör auf. Ja, das können bloß wir eigentlich machen. Wenn's mit dem Auto dagegen fährst, bist du gleich. Könnt ihr jetzt auch schweben, ja, schon, oder? Ja. Sie fix. Toni, da kommt man nicht hin. Alter. Jetzt können wir ja nicht einmal mehr verrecken. Doch, schon noch. Wo ist ja der andere jetzt? Anfallen. Ich bin irgendwo hingeflogen. Hey, ich kann hier die Puzzles nicht nehmen. Kannst du nicht nehmen? Kannst du nicht nehmen? Na. Haben wir das Spiel überhaupt? Ah, wir müssen das Spiel starten, Jungs. Hoppala. So. Ja, das wär schlau vielleicht. Das hab ich mir grad gedacht, warum können wir alles machen? Jetzt geht's los. Ja, Mann. Da oben müssen wir reinblenden, gell? Ich muss da unten reinblenden. Hoppala. Da in die Dreier rein. Und los. Und Gas. Ja, wir schlau, ne, wenn man das Spiel startet immer. Weil es funktioniert die Checkpoints auch. Uberregt. Oh, sind wir durch? Schön. Oh, mal locker direkt. Fuck. Kruzifix. Ach komm! Wir sollen das hinkriegen. Oh Mann! Das ist ja unmöglich, die Scheiße. Nein, wir haben's vorher geschafft. Oh. Ja. Ja, leck mir am Arsch. Ihr seid ja bestimmt durchgeschwommen. Da, schau her. Ja, komm. Ah, Mann. Scheiße. Nein. Ey, meine Musik ist viel zu laut. Das gibt's doch nicht. Ey, mir ist wie im Kopf. Das ist ja eine Playlist von 2000. Nein. Ey, komm. Ach, sieh. Ach, komm. Ich hab's davor die ganze Zeit First Try geschafft. Ich krieg das nicht hin. Ist schon irgendwer durch? Ich hab mir mal drüber bauen können. Ich bin weg. Alter. Aua! Ja, ja! Was ist das? Mein Auto. Jetzt wurscht, leck mir Arsch. Hoppala. Die einsteigen. Hopp, fahr weiter, Toni. Mit wem fahr ich noch grad mit? Danke. Ja, der hat schon mal Checkpoint die gleich ganze mitnehmen. Event Hab ich den Checkpoint mitgenommen? Oh, verreckt, da ist der Feind. Der fährt jetzt einmal alle Wände da zusammen. Alter, das wurde gegen mir. Oh ja, Bob, überspringst paar Dinger, hä? Hey, ja, ich kann. Ja, was soll ich denn sonst machen? Ach komm, jetzt bin ich gekriegt. Alter, Alter. Was ist für ein Scheißdreck, Toni, da? Ey, schleich dich! Sehr fix. Toni, du schaffst gar nichts mehr. Was muss man da hier machen? Was denn? Hä? Ich hab da vergessen, Checkpoint mitzunehmen. Bin ich blöd. Ist der Laura im Chat? Nein, der ist schon im Bett, Mann. Hey, wie soll man denn hier durchkommen? Das geht schon irgendwie. Jetzt, glaub ich, kommt der Lehmann. Ja. Ach komm, ich spring immer viel zu weit. Hä, wie soll man denn da rüberkommen? Wo soll man rüberkommen? Hier bei mir. Durch die Dinger durch, oder was? Ja. Das guck mal. Ich kann kein Viereck drücken, dass ich auf die. Warte mal, ja, bei uns, das kann nicht sein. Muss ich woher auch schon hinkriegen? Als ob sie das schon hingekriegt hat. Yes, ja. Der Matchmaker-Coach. Ach komm! Ey, willst mich jetzt verarschen? Wie kommt man da jetzt rüber? Das ist echt ein wenig. Hoppala. Ja. Das ist ja ein wenig eng. Wir haben ein anderes Problem. Also ich komm da rüber. Wie kommst du denn? Ja, dann mach. Ja, ich bin da noch nicht so weit. Ach komm. Lima. Hey, ey, der darf noch nicht ein wenig falsch laufen, sag ich einmal. Hoppala. Ey. Kruzifix, Alter! Ja, machen wir noch ein bisschen was umbauen, Manni. Geschafft. Kann man das Level irgendwie überspringen? Nein. Geht das? Jetzt will ich doch. Wenn wir zurückgehen. Nein, auch nicht. Nein, ich probier's jetzt erst einmal. Wir hätten ein Levelüberspringungsgerät machen sollen. Ja, hab ich mir auch grad gedacht. Ja! Bin drin. Was ist denn, Joey? Ach komm! Ah. Das hast du wenigstens hinkriegt. So geht es. Sag's halt gleich. Ja. Müssen wir jetzt eh neu starten? Nein. Doch. Wer macht das denn? Ich start das jetzt nimmer neu. Ich mach das Level net noch einmal. Hä, wie hast du das geschafft schon? Hä? Ja, ach, Zefix. Wie war das jetzt? Du hast doch gestartet. Ja, müssen wir nochmal neu spielen. Das war meine Map. Ich glaub, da hat man ein Zeitlimit, Toni. Du hast ein Zeitlimit eingestellt, du Depp. Echt? Na, ich glaub, wenn wer neu joint, wenn wer neu joint. Doch, das ist immer mit der Zeit. 5 Minuten Zeitlimit. Ach so. 5 Minuten, bitte. Ah, ich komm, ey, scheiße, ich bin selbst. Ja, sag's mir halt, wo ich hin muss. Warte mal, wir müssen das Spiel mal ganz kurz beenden. Ich bin selbst geflogen, Leute. Starte das jetzt. Ja, Toni, mit 0,0 ist der Toni nicht so. Optimierte Map, Alter. Mit 0,0 kann der Toni nix. Wie kann man das jetzt da wieder umbauen? Musst halt so machen, das passt. Ich kann jetzt nämlich nichts mehr umbauen. Irgendwie geht das jetzt nicht. Jetzt halt. Jetzt haben wir gar kein Zeitlimit. Passt. Ja, jetzt wird heute, jetzt wird's. Einstellungen, Zeitlimit. Jetzt kann ich aber wieder bauen. Ja, ja, das ja, warte mal. Ist jetzt eine, gut. Wir haben ja gerade jetzt noch am 5 Respawn-Zeit. Einfach. Kann ich das auch einstellen, Toni? Ey, Toni, du hast dir tatsächlich mal Mühe gegeben. Und, gefällt's dir? Toni, kann ich das auch einstellen? Ja, bestimmt, aber ich find's jetzt selber. Bauen. Da stellt man das ein. Meine Insel und dann Einstellungen. Warte mal, Spiel. Ja, das hab ich nicht. Ich hab kein Meine Insel. 5 Minuten. Jetzt auch. Keins. Das ist ja voll leicht. Jetzt hat das Bauen auch für Schwuchtel. Spiel starten. Was braucht's denn ihr jetzt da? Jetzt fangen wir an. Trainingsrunde ist beendet. Jetzt legen wir los. Jungs? Seh nicht, ob da jetzt was hinbaut. Ja, Alter. Toll, toll. Ey! Warum kann er ich das editieren? Au. Nein, ich bin am Gift verreckt. Hey, ihr müsst Spiel starten, habt ihr schon Spiel starten gedrückt? Ja, freilich. Ja. Ja. Sonst kannten wir ja bauen oder so. Oh, ja, ich bin in der Luft respawned. Ja, wenn du das erste Level nicht geschafft hast. Na! Du musst den Checkpoint nehmen. Ich flieg da einfach ganz gemütlich runter. Das ist aus, wie darf man das? Ja, komm. Ich hab kein Regelwerk gelesen. Es stand in keinem Regelwerk, dass man das nicht darf. Was nicht darf? Na, ich krieg's ja so hin. Was darf man nicht? Ah, scheiße. Ich mein, ich krieg das jetzt zusammen, dass man da durchkommt. Fuck. Das hab ich noch nie vermasselt. Da fallen zwei Wände. Alter! Ja, die haben wir grad rausgemäht. Oh! Scheiße, ich komm. Ich hab grad auch ein bisschen was rausgemäht. Ich häng da auf einem alten Maschinengewehr fest. Ich hab eine ganze Wand mit rausgehauen. Ach, fickt euch doch, diese Map ist doch scheiße, Mann. Hä? Das weiß ich, wie du dir das ausdenkst. Das kann doch bloß von Ja, ihr baut ja. Was? Bei mir wird gebaut am Anfang, dass ich da verreck. Ich bin jetzt halt. Ah, okay, jetzt bin ich bei euch. Wer ist denn der Nose-Kind daneben? Wer ist das, der Toni? Ja. Nein! Wie war, schmeiß mal ein paar Materialien obi. Ganz hinten. Das ist schon chillig. Toni, warte mal auf mich. Bauen nix, kann er mal. Ach komm, leck. Da musst du respawnen, hab ich eine Falle vergessen. Hoppala. Oh, bei mir hat's gelaggt. Ach, leck. Ich hab einen Alter, das mit den Dinger ist voll die gute Idee. Mit was? Mit die Geschütze da. Ja, ich hab einen Disconnect bekommen, ich bin weg. Schade, recht Zufall. Ich bin tot. Doch, es gab einen Fehler. Oh. Oha, der Server. Wer ist das da? No-Skin neben mir? Viva! Ja, das bin ich. Komm einfach. Es gab einen Fehler, ja, bei mir gab's einen Fehler. Nein. Ja, aber Toni, du hast doch bloß für den Deathrun bloß 3 Stunden gebraucht, oder? Ja. Nicht, dass du wirklich mal sowas machst. Euer Time Limit ist doch jetzt eh gleich vorbei, oder nicht? Nein, der hat das ja ausgemacht. Scheiße, ey. Was muss man da bei den Schütze machen? Ah, okay, ich bin wieder drinnen, passt. Hupfen und Viereck. Scheiße, doch nicht. Gut, es sind jetzt keine Autos mehr da. Muss ich mal laufen. Oh, hab's geschafft. Ich bin jetzt immer grad mal vor die Autos, ne? Wer beobachtet? Ja, das ist unmöglich, Toni. Hast du den Sprung selber mal probiert? Was denn? Den Impulsis? Wir han grad alle durchgekommen. Und was meinst du, das mit den Impuls? Ja. Nein, das hab ich probiert, da bin ich vorgekommen. Dreimal sogar. Da, wo du so zwischenspringen musst. Ja. In der Tür? Hab ich geschafft. Ja. Das ist unmöglich. Nix da. Das funktioniert. Nüchtern geht das nicht. Nee, ich hab's selber noch nicht ausprobiert. Ich weiß, ich kann. Das ist, Toni, du kannst mir nichts sagen, aber das geht nicht. Nix, Mari. Fehler sind ja da, um sie zu machen. Ja, das ist jetzt, wie soll ich sagen, ich hab's ja noch nicht. Ja, Mann, Gott, sag jetzt fix! Wer macht denn den Scheißdreck da? Du! Nein, das war der Toni da. Was ist? Das mit den Haufen Linien da. Ja, ich hab mir gedacht, das ist eine Gräberaktion. Ah, nicht einmal mit dem Gleiter, geh halt nur ins Bett. Da. Jetzt start's einmal neu. Na. Ich start das nicht, nee. Nee. Kriegt er einen Ausraster. Du hast die Map selber gebaut. Ja, das ist es. Spiel beenden, komm, wir bessern den Fehler jetzt aus. Jetzt hätt ich's geschafft, jetzt hat der Spiel beenden. Ach, Zeitlimit. Zeitlimit ist vorbei. Schließen. Nein, Toni, schau dir das an, jetzt hätt ich das geschafft, Alter. Du Wahnsinnig, ey. Doch, ja, Zeitlimit. Hey, da war doch ein Zeitlimit. Bei mir war rechts oben immer noch 4, ja, 9. Ja, weil du schläfst vielleicht. Wo muss man hin? So. Der Toni mal erst mal Spiel starten. Nein, ich tu jetzt das mal ausbessern. Dann schauen wir weiter. Toni, start doch jetzt das Spiel. Ich tu in der Zeit paar 90s cracken. Geht nicht. Wie schlecht die Map. Da schlagt's mir nicht. Hab ihn. Wo soll der Sprung sein ungefähr? Ach, der da, ne? Tja. Warum gibst du da einfach auf? Hey! Nein! Jetzt muss ich ja zwei Sachen ausweichen. Aber du tötest mich nicht. Also, warte mal. Jetzt geht's los, Theo, oder was? Also, gehst du bitte ins Bett jetzt? Mann, ins Bett, der arme Kuh. Nein. Jetzt geht's. Ey, ich komm nicht rauf. Ich komm auch nicht rauf. Jetzt steht bei mir auch keine Zeit. Stopp, Toni. Bei mir nochmal starten. Ich bin nicht raufgekommen. Du einfach respawnen. Du respawnen. Toni. Ich find doch den Knopf nicht. Ah, du musst einfach bloß respawnen, dann bist du direkt da. Ach so, ja. Ich lösche aus, Jakob. Der hätte sich jetzt selber fast umgebracht. Ja. Da ohne, da fehlt eine Falle. Ey, warum nehmt ihr alle da den scheiß Gleiter? Also komm. Wozu ist denn der da, hä? Hä? Wozu ist denn der da? Ja, das mit den, ach komm. Leck dich am Arsch. Ja, das ist ja so eine Hilfe, ne? Mein Gott. Kommst nicht drüber, Eli. Doch. Scheiße. Scheiße. Scheiße, jetzt kommt da auf einmal so ein Tier. Ist da ein Tier? Ein Tier. Ein Tier, ja. Ein Chak-Chak. Den hau ich mir ran. Alter! Vielleicht. Hey, ja, Weber, wart auf mich. Benutzt den ja nicht, der war von mir. Ja, den weg. Scheiße! Ich hab gar nicht mehr rausschmeißen. Vorsicht! Mann, Eli, du blockst mich! Nix leichter als das. Bibi Blocksberg. Bibi Blocksberg. Kennt ihr die noch? Die fix. Brale. Das war mein Vorbild. Ey, Limo! Ey, komm! Ey, du Wichser! Ey, wo warst du? Ey, nee, nein, nee, nee. Ey, nee. Ey, nee. Ey, nee. Eli, jetzt willst du machen, gell? Jetzt muss ich rausschmeißen. Wer denkt sich denn so einen Scheiß aus? Das ist doch ein Scheißdreck. Das ist ein Wichser, da kann man sich ja nicht konzentrieren, wenn der Wichser dann da. Ja, das ist doch das. Niemeyer. Okay, jetzt hör ich auf. Ey, der blockt wieder. Eli hat auf dem Scheiß Geschützturm. Ja, jetzt muss ich schnell weiterkommen, bevor mir wer. Ja, ja. Nein! Warum? Das kannst du vergessen. Aber immer, wenn du ihn verlässt, bitte dreh ihn nur um, sonst kommen wir nicht mehr ran. Alles gut. Das wird beendet. Nein! Weber, schnell, da bin ich rein. War wohl nix. Was willst du denn jetzt? Fuck mir die. Ich hab doch 18 Mal F gedrückt, Mann! Hurensohn! Ja, ich weiß ja nicht, wie oft ich Dreieck drücken musste. Ja, ihr legt's mir doch am Arsch. Voll, jawohl. Ja, komm ich wahrscheinlich nur am Spawn. Nein, nein. Bin schon da. Ah, du hast das Ding weggeschossen. Ja, jetzt ist die Map gut. Die gute Map ist jetzt Ende. Neu starten. Macht dann, wer ist da vorne, wer macht der gleich das ganze Zeug weg, schnell. Lass es halt, Eli. Ja, das ist doch eh vorbei, wir müssen da rumhupfen können, du musst neu starten. Ach komm, jetzt hab ich keinen Bock mehr. Also jetzt einmal spielen wir mal gescheit, weil sonst wird's ein Schmarrn. Ich geh gleich FIFA. Nein, das letzte Mal jetzt noch. Spielen wir wieder zu dritt Pro Clubs. Waren wir drei das? Wo wir das gemacht haben? Ich schalte mir PlayStation nimmer an heute. Du Arena! Mit dem Lehmann, Eli, Arena ist ja schwach. Ich hatte vorher in der Arena-Runde mit dem Luca 14 Kills. Das war so eine Sauber. Hä? Wie kannst denn du schon da vorne sein, Eli? Ja, ich bin da gespawnt. Hä, kann man doch gar nicht spawnen. Gespawnt, ja. So, wegen meiner Gas bin ich schon verrecken. Oh, wichtig. Scheiß. Kein Hängegleiter, oder was? Schmarre. Scheißdreck. Hängegleiter wollte wieder raus. Oh, 6 HP, Alter. Ach, leck mich am Gewicht. Oh. Aha. Warten, dann kommt gleich. Da unten, der Philipp, in dieser Falle. Jetzt kommt bei wirklich Haken rein. Hä, ich kann kein Hängegleiter ausfahren. Was ist denn das für ein Schmarrn? Raus! Es gibt aber ein Mausrennen. Ja, das ist dann meine zwei Lieblingssportarten. Da unten, da spawnen bloß drei Autos, die wenn du zu 16 spielst, dann fahrt die halbe Welt. Lass ma halt laufen, mein Gott. Scheißendreck! Vorsicht! Oh. Wir haben einmal die ganze Map auseinandergenommen da. Aber das mit dem Auto finde ich super. Fast First Try geschafft, das Scheißding da. Nein, nicht. Ey, schleich. Ach, das ist so blöd. Ach komm! Tormann, Weber. Tormann. Ja. Eli. Ja. Ey, jetzt halt auf jetzt schon wieder. Ach komm. Toni, hast du's hingekriegt? Ja, ich hab's. Eli, sei froh, dass ich nicht so bin wie du. Was lachst du denn so, hä? Der Graus von mir. Seid ihr die Kleine? Macht's bitte net die Map kaputt mit eurem. Oh. Ja. Dass wieder alles zusammenballert. Mein Gott, das ist Ach, komm. Ah, jetzt hab ich geschafft. Schleich dich. Aber ich hab einen Checkpoint. Ey, halt auf jetzt! Jetzt hab ich das scheiß Ding kaputt geschossen. Weißt du, was ich morgen vielleicht mach? Oder vielleicht mach ich's heut sogar noch. Dass man direkt zum Fight gehen kann. Weißt du, was ich mein? Ah, Hide and Seek nicht baust. Alle. Sauber, so sauber. Mit so Hide and Seek. Ja, das geht nimmer, Toni, du hast die Map kaputt gemacht. Ey, lass es halt! Ey, wer bist denn du, Weberlein? Ja, freilich. Mein Gott. So. Ich hab das seitdem nie wieder geschafft, seitdem mich der Weber einmal rausgeschossen hat. Ich hab's fast First Try geschafft. Geh weiter jetzt mit deinem Hobel. Ja, Kruzifix, jetzt regt's mich langsam auf. Hab's. Wehe. Lehmeier. Jawohl, ich hab einen Checkpoint. Egal. Und sieben. Maybe, maybe. Fuck. Hey, der Sprung ist doch unmöglich, hä? Der ist nicht unmöglich, den hat man schon mal geschafft. Ja, einmal von 1000 Versuchen oder was? Nein, zweimal. Der hier ist unmöglich, weißt du, wie riesig der hier aufgebaut hat? Ah! Ja, da vorne bin ich vorher weitergekommen. Ich hab's. Der ist doch viel zu groß, Zifix. Der nicht. Das schaffst du nicht. Wie rafft das? Hey, da fehlt die Tür von vorher. Hey, halt auf. Ja, ich hab die ja weggemacht, weil er gesagt hat, ja, der ist unmöglich, der Sprung. Junge, bannen Joey. Ey, Eli, wir lassen uns jetzt, wenn du da rüber kommst, das ist doch. Hä? Probier's einmal, probier's einmal. Das ist doch viel zu groß, oder nicht? Das ist ja alle gleiche Abstand wie vorher. Ah, Toni, der Sprung ist wirklich unmöglich. Der ist viel zu groß. Weil da oben ist eine Wand und da nicht. Ja. Oh, Alter, du bist ein Wichser. Wie, warum hast du da die Wand nicht hingemacht? Toni, der Sprung geht nicht. Da ist zu viel Wand. Da müsste es nach oben ausbauen. Warte mal, das kann man doch abbauen, oder? Ah, das hab ich deaktiviert. Ja. Holt dir mal ein Auto. Oh, jetzt ist ein Auto gekommen. Ja, das ist die Map jetzt wieder im Arsch, oder? Ja, ja, man muss bloß das, wo Wänden da wegmachen. Wo Decken, mein ich. Ja, aber du bringst den nicht. Ja, man muss schnell Spielstand starten. Na, warte. Was kann man aus diesen Automaten da hinten kriegen? Was soll ich Gar nichts. Keine Gegenstände im Verkaufsautomaten. Ach so. Hab ich keine reingeschmissen. Ob wir einen Testlauf, bevor es veröffentlicht wird. Schau mal. Oh. Also, ich warte, dann machen wir das Ding schnell neu. Ey, komm. Zum siebten Mal haben wir jetzt schon durchgespielt. Ja, es ist die Testrunde. Alles geil, Toni. Oder wir beenden das jetzt und wir verfeinern die. Nein, mach, geil, ich mach jetzt die zwei Wänden da. Mach jetzt. Ja, Wiederherstellung. Damn, Dani, ich bin halt irgendwie so extrem müde. Da war's nicht, da war nicht. Da haben wir doch schon richtig. Das hat man geschafft, das hat man nicht geschafft. Ja, ganz einfach. Warte mal, schau. Gut, neu starten. Hast du das auch schon probiert? Die Wand zu bauen, du Krüppel, du Blöder. Hey! 1:0 für mich. Warte mal, ich mach da einfach jetzt mal auf. Ja, okay. Hey! Also, das ist unfair. Starten wir das Spiel. Ja. Hey, wir waren gerade niederknüppeln. Und ich bin wieder auf der Eli ist wieder da gespawnt. Warum spawnt denn einmal immer da vorne, Alter? Einer. Einer hat immer das Glück. Und das ist immer der Eli, komischerweise. Oh. Bestia. Der hat mich jetzt geblockt, der Wichser. Geh weg jetzt. geschissen. Fuck, Alter. Oh, das ist bescheuert. Oh. Fuck! Mann, das hab ich immer geschafft. So, jetzt fahren wir wieder unten ein paar Wände kaputt. 7 HP. Let's go. Ey, ich hab nicht einmal Wände gefahren, ich bin enttäuscht. Ah, Weber, zefix. 1 HP. Ja, ja. Ja, fuck, 0 HP quasi. Ach komm, der Sprung. Ach, ihr habt's ja vorhin da vergessen. Toni, du hast ganz einen riesengroßen Fehler gemacht. Wo? Das Level ist viel zu schwierig. Geil, hol's Maul. Ach komm! Bis Aber ich hab einen riesengroßen Abstand, mir hören nämlich schon wieder Autos. Ich bin jetzt da grad, ne? Ich bin grad beim Runterfliegen gewesen. Oh, gut. Oh Mann, ich bin schon wieder bei der Scheißstelle, wo ich nicht weiterkomme. Oder wer ist denn da so weit vorn? Ich. Sakra, ich hätt's wieder fast geschafft. Wie hat das Auto da hingestellt? Toni, ach, Alter, ich scheiße. Vor Anfang, was den Sprung geändert hast, du bist direkt Der Toni, ich hab euch blockt, hä? So ein Spasti, der Joey, ne? Ja, Mann. Stoderer, ja. Scheiß Stoderer. Ich bin Streckstoderer. Scheiß Stoderer. Hat die Gruppe. Ich hab alles First Try geschafft bisher, ne? Warum? Ah, ich kann das gerade nicht. Wo holt ihr hier euer Essen immer? Beim Schori. Beim Schori vorn. Ja. Ach komm, Alter, jetzt schaff ich's nimmer. Fick dich, Mann. Ich hau gleich wieder mein Monitor so zusammen, dass der wieder nur eine Hälfte funktioniert. Warum ist denn hier so ein hässliches... Hier bin ich abgerutscht, weil du mich erschreckt hast. Ich hab's geschafft, ich bin wieder durch. Ah, Grütze, ne? Ich hab Selbstbewusstsein wieder für mich entdeckt. Ah Gott, sag ich. Jetzt haben wir ja schon wieder Toni, was haben wir da für einen Scheißdreck zusammengehauen? Was für Null hätten wir? Also, bin schon wieder zurück. Ja. Zum Glück ist der Vorrat nicht da, sonst hätte ich Scheiße. Ja, bei mir ist zum Glück auch keiner daheim. Was auch, ja. Toni, deine Map ist komplett behindert. Mir gefällt sie. Das hab ich immer First Try hier geschafft, gekriegt. Alter, First Try die zwei Dinger durchgemäht. Ach, ich kann grad meinen Controller kaputt machen. Toni, jetzt bin ich bei den Impulsis. Was, du bist schon bei den Impulsis? I just wanna romance, romance. Lass mich halt in Ruh. Impulsis, die sind ja leicht. First Try geschafft. Nein. Was? Also, sorry doch. Wenn stirbt. Aber das Spiel durchgespielt. Ja, du bist dann fertig, dann kann man. Schade, ja, komm. Da musst du auf uns warten, dann geht's in die Fight Map. Toni, hoffentlich spawnen da die Waffen. Ja, die sind da. Ja, aber wenn du ich hab kein Baumaterial. Bist du jetzt schon durch, Lima? Ja, ich erschieß euch jetzt alle vom Ziel. Ich und der Jakob sind noch am. Ja, Junge. Aber du kannst den Impulsis halt nicht mehr aus dem Inventar raustun. Ich werd jetzt eine halbe Stunde noch so. Ja, 4 Stunden hatte ich selten, ne? Oh, was sind das für Scheißbocker schon wieder? Oh, sorry. Rekord, ja. Ja, sorry, es war voll mit Absicht. Hey, ja, wenn ich da rüberkomme, was soll ich machen? Ah, jetzt. Komm mal zurück und scheiße. Nein, hör halt auf. Alter, was für Pisser war das? Ich glaub, ich kick den jetzt gleich aus der Gruppe raus, ehrlich. Wen? Joey. Ja, der kotzt mich auch so an. Das gibt's gar nicht. So, aus welcher Gruppe? Kick. Der Toni war. Aus allen Gruppen, wo ich ihn kenn. Ja, das machen wir, Toni. Der Toni war einfach kurz vorm Ziel. Als Fortnite, wenn man's bauen, nein, Gott, Toni. Ich jetzt hab ich den Deppen. Oh, jetzt geht das los. Jetzt geht, ah, was hab noch ich da gebaut? Au, die schweißen gut, hä? Alter, hey, halt auf, du Schwuchtel! Mann, ey. Mit der Minigun. Alter, das ist doch der Eli der Schlimme von uns, damit ich kick. Beide kick ma. Hör auf jetzt bitte. Wegen dem spring ich immer drüber. Justin Bieber, der Sprung. Ey. Ich hab den Sprung First Try geschafft. Impulse sind eigentlich echt leicht. Ey, kann mir wer en Impulse rüberschmeißen, das wär jetzt echt nett. Ja, kann man leider net schmeißen, ich kann's mal wieder schmeißen probieren. Weil du kannst keine Sachen aus dem Inventar raus. Schmeiß mal Impulse. Was für ein Schwuchtel scheißt denn jetzt da vorne an? Nein, ich hatte ihn schon fast, ich hatte ihn schon fast, ich hatte ihn schon fast. Hey, hier kann man ja bearbeiten, was ist denn das? Hey, der Schwuchtel da vorne scheißt mich an. Ach, Grütze! Da kann man ja bearbeiten. Jungs, wir haben gerade 4 Stunden Stream erreicht. Ist überhaupt der Zuschauer da? Ja, einer. Der bin net einmal ich. Ja. Gut. Nein, warum muss ich? Da kann ich nicht rein. Wer soll da jetzt bearbeiten? Ah ja, glaub, servus. Jetzt sehen wir uns wieder, weil du hast doch noch nicht hingekriegt. Ja, ich hab's. Du musst da, na. Direkt wieder springen. Ja. Ah, ich krieg ja nicht einmal den ersten Sprung hin. Grütze Birken. Ey, es löst bei mir einen Hängegleiter aus, ja, leck mich halt am Arsch. Oh Gott, wie soll man das schaffen? Wie soll man das schaffen? Also, der Deathrun ist möglich. Ich hab's grad bewiesen. Ich ja. Ich muss grad irgend zusammenschlagen. Hey, die Fix. Warum löst man das scheiß Ding nicht aus? Man darf ab hierher kämpfen. Hey, die Schwuchtel. Warum hab ich überhaupt mit der schon gebaut? Jetzt geht's los. Schwuchtel, Schwuchtel. Warum baue ich überhaupt einen Deathrun? Es löst die ganze scheiß Hängegleiter aus. Du Schwuchtel! Du, mein Joey, aus jeder Gruppe kicken. Ich hab einfach drei Level übersprungen. Digga, das ist so einfach eigentlich. Hey. Ab geht's. Fang an. Schwuchtel. Ja, Eli kann's halt net halten. Ja, komm mal her, wieder. Oh nein, ich muss grad Tücken zusammenschlagen. Ey, hör auf jetzt zum Scheißen. Warum hast du ein Schild? Ach, so, oder? Ach, ich hasse Deathrun so sehr. Warum mache ich so einen Scheißdreck? Ja, das denke ich mir auch grad. Warum baue ich überhaupt einen Deathrun? Oh nein, jetzt hat er gewonnen. Kostet überhaupt nichts. Wer hat da dich die ganze Zeit getötet? Ja, du hast das Schild. Ach komm, jetzt hau das Schild ein, jetzt geht's echt langsam los. Was? Ich hab drei Level wirklich übersprungen, einfach unten durch, über Fall auslösen und das war in der Mitte der Gänge jetzt. Hey, wie kommst du dann? Ach so, okay, Weber, ich mach jetzt, ja. Oh, nein! Ich hab fast das Impuls geschafft. Ja, schau, jetzt weißt du den Weg über. Hey, du Wichser! Du bist da wieder hochgekommen. Ja, moin. Ey, Digga, Toni. Ja, aber dann kann man nicht Sachen ins Inventar schmeißen. Toni! Ja. Jetzt nerv mich jetzt nicht, bitte nicht, Eli. Bitte. Lass mich kurz Waffen nehmen. Ja, du Schwuchtel. Ey, lass es, komm. Warte. Toni. Ja, müssen wir. Jawohl, der Eli. Ja, ich hab's geschafft. Eli. Nee, Meier. Schwuchtel. Ja, das müssen wir machen. Das machen wir dann morgen vielleicht oder so irgend sowas. Jetzt weißt du auch nicht mehr, wo ich bin, oder? Frale. Ich rast aus. Ist schon an mir vorbeigelaufen. Nein, ich hab die Falle erwischt. Ja, du musst die auslösen. Ja, ich hab's gemacht. Ich bin drüber gesprungen, Hacko, zackel, fix. Ach, die löst jetzt aus. Okay, okay, gut. Gut zu wissen. Ja, aber der in der Mitte, der löst nicht aus. die hier, ne? Micha! Jetzt bist du. Ich muss grad irgendwas zammenschlagen. Der Mann mit der Brille. Der Mann mit der Brille. Toni, wie viel Uhr haben wir? 0. 12. 12 durch. Scheiße, leck mir am Arsch. Ich hätt vor einer Minute was angeben. Scheiße, ich bin gleich wieder da. Ja, Englisch. Also ich kann jetzt mal gleich eigentlich nicht weitermachen, weil ich muss heute Englisch machen. Fast. Fast. Lieber Gott im Himmel, lass mir doch. Nix. Der Pauli schaut doch jetzt drauf, ob du es um 10 nach 12 angibst oder um 12 oder wann hat's nicht. Nein, das ist die Sängerin. Die Ding. Die Sänger. Sänger, alte Guffi. Ja, der interessiert sich schon gleich ein dreimal nicht, Hauptsache Leverkusen gewinnt. Wo bist denn du denn? Ah, da hinten. Ach komm, Mann, ich hab's eben verbaut noch. Ich hab keine Lust mehr aufs Leben. Ja, nach den Dingen ist doch eh noch vorbei, nach denen. So macht man das jetzt. Scheiße, ich weiß nicht mehr, wo du warst. Alter, Weber, Alter. Alter, hey, halt auf! Ey, du Spast! Und der Toni kickt mich zurück! Ach, Scheiße. Ja, aber Hey, jetzt bloß auf wegen der Schießerei. Die Richtung. Oh. Also komm her. Weiter. Sauber, Junge. Jetzt geht's mit den Waffen los, ne? Ich hasse Menschen. Ach, hört bitte mit den Waffen auf, Alter. Ich sag's euch. Ey, Junge! Ey, ich kann ja zu dir, ich kann ja zu dir. Ey, Mann! Alter, das ist der Lima. Ach, ich hau den aus der Gruppe raus. Oh. Ich schaff's schon, ich schaff's schon, bleib zurück. Wo bist denn du, Lehmeier? Scheiße! So, jetzt können wir die ganze Zeit. Alter, darf man doch fighten? Das ist doch die Fight-Map. Aua! Da war Hä? Was ist denn jetzt los? Ja, das ist die Fight-Map, da könnt ihr fighten. Ja. Ey, warte mal. Ey, Eli, come on. Guck, wie der scheißt jetzt die ganze Zeit, Bene. Unfrech. Scheiß nicht. Fuck. Fuck. Hat nicht ganz hingehauen. Hat hingehauen. Ihr seid die Größten. Nee, jetzt mal. Uwe, oh nein! Nein! Ey, lass das mal. Oh, ach, Toni. Verreckter Holzkrüppel. Bin in den Rücken gefallen, wo? Hey, auf! Ach, Eli, jetzt auf. Wir müssen auf die Fight Map. Die Map reingehen. Ja, gehen wir jetzt Fight Map, Junge, oder? Was tötest du mich am Spawn? Oh, wir können gar nicht bauen, ja, komm, wir gehen jetzt alle schön gemütlich, friedlich in die scheiß Spawn Map. Hey. Auf jetzt. Okay. Ja, genau, machen wir mal voll. Ey, so nicht, ja, so nicht. Richtig. Wo bist du, Jakob? Ja. Also, war fein. Ey, das ist, dass man keine Waffen wegschmeißen kann. Ich hab jetzt so einen schrecklichen Schrot dabei. Dann wechsel halt die Waffe. Das geht ja nicht. Kannst ja Waffe wechseln. Lass es halt. Du hast angefangen. Ja, boah, ey, komm. Mich wollt's aus der Gruppe schmeißen jetzt. Das scheiße dich so an. Ja, zu Recht. Alter. Ach so, geht doch, man kann doch wechseln. Oder kann man doch. Hier alle Ey, hey, halt auf! Kann doch nicht wechseln. Warum hab ich kein Holz? In der Fight, also. Fighten. Wo kriegt man da Holz auf der Scheißmap? Da gibt's kein Holz mehr. Ey, ich bin da. Jetzt schießen. Wehe. Hol schnell, schnell, schick dich, schick dich, schick dich. Es wird so assi. Schlecht, oder? Lass doch ohne Healen spielen. Warum hat man da kein Holz? Was ist das für ein Scheiß? Wo bist du? Hast du es schon, Jakob? Oh, Waffen muss ich noch nehmen. So eine Scheiße mit Healen. Ah ja, mir du Scheiße. Jetzt bin ich tatsächlich angeschissen. Hat man Impuls, kann man den net wegwerfen? Nein, du kannst gar nix. Müssen wir noch fixen. Hilfe! Als ob, jetzt hab ich's net hiekriegt. Ja, dann muss ich Retour spielen. Ja, ich hab auch zwei Shotguns dabei, das nervt. Ja. Toni, wir haben da vorne einen Checkpoint, die machen wir. Alle auf den Joey, genau. Ja. Wir müssen da vorne einen Checkpoint machen, ja. Sonst wird das echt ziemlich blöd. Ziemlich, ja. Ach komm, ey, leck mich doch am Arsch. Ich glaube, ich baue jetzt die Map noch ein bisschen aus. Oh, du hast ja frei bis um 8. Kurz vor 7:30. Was hat er denn? Keine Ahnung, Batzhausen Richtung. Batzhausen? Ja, die Richtung. Richtung Marco. Ja, Familientreffen halt. Ach, jetzt sind wir da raufgekommen. Wir müssen den Lehmer oben zu viert stürmen. Also ich glaube, ich beende jetzt die Map. Nein. Mit dem. Nein, wir spielen jetzt noch ein bisschen, Toni. Warum kann man in dem Scheiß-Game nicht bauen? Wir müssen noch mal in Lehmer reinscheißen. Gut, die Map kann man eh nicht mehr beenden, weil da irgendwer gebaut hat. Es regt mich doch nicht so. Ich komm auf einmal, der Eli so gibt Kotzen. Das ist so schlimm mit dem Eli. Knack gleich die 20 Kills. Ja, ja. Ich hab nen. Kann man ja killen. Hallo. Ich wollte mit dir zusammenspielen. Du hast mich angeschossen. Aber ich Also er hat Blue Life und hockt neben der Ding. So ein Arschloch. Ja, ich hab richtig mitgenommen. Oder soll ich ohne Healen spielen? Natürlich ohne. Okay, dann, ich hab jetzt noch Blue Life. Der hat doch auch Heal. Hä? Hä? Der hat doch auch Heal. Ohne Healen, wa? Ups. Oh, hey, doch nicht da killen. Ah, ja. Perfekt. Jetzt schleich ich. Na, auch Kruzifix. Jetzt schleich ich wieder oben. Das ist scheiße. Wo man sie kriegt. Ey, da darf man doch nicht scheißen. Ach so, das bist du, okay. Das bist du, okay. Ich dachte, das ist der Weberlein. Warum? Ey, lass mich mal kurz healen, weil, ja, ich bin spawned und hab erst mal Pump jetzt von dem bekommen. Jetzt, lass es halt. Ich hab doch gesagt. Ja. Das nennt sich Mobbing, ne? Ich spawn und krieg jetzt schon wieder gleich einen Headshot. Das Spiel ist. Der versteht ja nicht so, ja. Mir gefällt euch mal Death Run jetzt im Groben und Ganzen? So an sich. Bisschen kurz. Passt. Find ich. Kurz, ja, wir könnten noch ein Hide-and-Seek-Ding mit reinbauen. Sollen wir ein Hide-and-Seek-Teil mit reinbauen? Ja, Arschloch. Ja, nein, vielleicht. Ey, komm, Eli, du bist doch der größte Wichser. Ich baue heute noch ein Hide-and-Seek-Teil mit rein. Wenn man da immer wegen Eli hinten rumlaufen mag, ja. Ach komm. Das ist jetzt sogar mein Highground aufgegeben und jetzt ist der Toni oder so aufgeflogen. Oder der Weber. Weber, ich komme jetzt rauf, bitte. Bitte schieß mich nicht. Ich komme jetzt die Treppe rauf. Bitte nicht, bitte, ich komme jetzt rauf. Bitte. Ich muss machen, Toni. Wir müssen fair sein für alle. Ja! Erster Kill ist der Eli. Bin ich gleich wieder drum. Hey! Oh, Joey, bleib da, bleib da und warte, bis der Eli kommt. Ey, Bene. Der darf nicht mehr raufkommen. Weißt du, was ich jetzt wahrscheinlich mach? Der kommt aber nicht mehr hoch. Ich tu wahrscheinlich jetzt. Joey, wir machen das jetzt zu zweit. Was ist, Toni? Das ist, ich bin weg, ich bin weg, ich hab keinen Bock auf Stress. Oh. Nein, das geht schnell. Jetzt, Joey, deine Time to shine jetzt. Bin außerhalb der Map. Wo ist denn der Lehmeier? Der hat mich grad gekillt auf jeden Fall. Das wüsstest du wohl gern. Verdammt. Ja, ich glaub. Ich hasse dich. Hat er die Stellung verloren? Ey, wer hat sicher, du hast dich schon wieder gehealt. Du hattest schon wieder Blue Life. Nein, nein, nein. Ich hab mich wirklich nicht gehealt. Aber du hattest Blue Life. Nein, ich war mit dem Weberlein direkt am Spawn gestanden. Der hat sich gehealt. Aber ich nicht. Jetzt hat der Eli halt das oben gefickt. Gute 23. Oh, nein, nein! Jetzt, sauber, Junge! Oh, geht's mir hier, Bub. Hier. Ich glaub, ich baue jetzt noch eine Hide-and-Seek-Map mit dran. Ja, das wär gut. Einfach, wenn man nach dem Shooter-Zeug fertig ist. Nee, weißt du was? Ich mach insgesamt drei Wege. Ein Weg kommst du direkt zum Schießen, anderer Weg kommst du direkt zum Deathrun und anderer Weg kommst du direkt zum Escape Room. Wo ist denn Eli? Ich komme jetzt zum Spawn. Wo ist echt der Toni und der Bene? Die sind gar nicht mehr da, oder? Ich bin jetzt am Spawn. Am Spawn. Ach so, der Bene macht Ding. Der Weberlein. Ey, hau mich bald zusammen. Wo ist der Eli? Oh, der Thomas, der Weberlein. Weber, da müssen wir mit der hinten. Ist der Weber eigentlich saugut in Fortnite? Nein, ich bin sau schlecht. Das ist fraglich, ob man das darf. Du hast mir als erstes abgeschossen. Ey, nein! Hab ihn. Ich bring mich jetzt um. Ich zieh mich wieder um 16. Ey, der Weber, nein, healt sich doch auch. Ja, weil ich ja gegen irgendwen ankommen kann. Jetzt hat er eh gar keine Chance. Das ist fraglich, ob man das. Ja, der Toni, ja. Das ist ja genau dasselbe wie du gerade gemacht. Oh, in der Drehung, in der Drehung. Ach Gott, Joey, du Arschloch. Oder der Headshot oder so. Ja, eh. Und ich hab ihm einfach in der Drehung einen Headshot gegeben. Ja, wenn du grad geschossen hast, hab ich mir gedacht, da scheißt du dir lieber. Da kommt der bestimmt wieder. Ey, Toni, du Wichser, du Scheißkröppe. Ich stell mich jetzt her, am Spawn, wenn einer kommt, den hau ich mit Maschinengewehr in die Luft. Ey, lass doch irgendwie Tilted ohne. Ey, ja, auf jetzt, Toni. Ich bin der Beste. Nein! Oh, fuck, den hab ich jetzt nicht kommen sehen. Ey, Weber, du Depp. Ja. Ja, wow. Ja, lass Tilted irgendwas so. Nee, ich baue jetzt die Map noch fertig. Nee, lass Tilted ohne Bauen spielen, dann können wir auch. Ich baue die Map jetzt noch fertig. Keinen Bock mehr macht da. Weil hier fighten bockt sich sogar, aber ist halt ein wenig zu klein. Ja, ich baue schon aus. Also Spiel beenden, oder? Ey, komm. Ach komm. Also, spielen wir jetzt halt. Er hüpft mit den Pulsis rum. Ich baue jetzt die Map auf jeden Fall aus. Warum spielt mit, Toni? Nein, mich erbitte mit der Scheiß-Map. Wer Kinder soll auch Blueberry? Für den habe ich jetzt hier ein Rezept, wie man es einfach zu Hause selbst machen kann. Dazu braucht ihr erstmal 100 Gramm weiße Schokolade. 100 Gramm weiße Schokolade? Gehen wir zurück zum Zentrum, oder? Ja. Nee, ihr könnt ja in euer Kreativ-Map reingehen. Ich bleib in meiner drin. Tilted ohne Bauen und nur mit Pumpgun. Und Sniper. So, ich geh mal schnell schiffen, bin gleich wieder da. Hey, der Eli ist doch schon irgendwo reingegangen, oder nicht? Ja, in Tilted. Da, so, Joey. Bist du? Ja, jetzt startet, kommt eh keiner mehr. Der Bene auch nicht. Was? Hopp. Komm. Tilted. Ja, bau zurück zum Zentrum, oder was? Zurück zum Zentrum. Wir spielen ohne Bauen und nur mit Pump und Sniper. Hä? Wohin? Ja, so irgendwo da Tilted Zone, Tilted Zone, 3 von 5, ja. Ja. san doch bloß drei Leit. Wohin dann? Jetzt bist drin. Ja, wohin dann? Fahr mit deinem scheiß Roller anders, du Hey, jetzt hörst du mal wieder auf. Hau mich von der Simpson, oder? Hey, warum kriegt der kein Schon, Alter? Ich kann bloß dem einer Schon machen. Gell? Wann geht der Spurz los, Kruzifix? Hey, Zifix, Leute. Der Toni kommt nicht. Ach so, ja dann. Oh, danke. Ich hab schon gedacht, jetzt verrecke ich. Nur Pump, also nur Pump und Sniper. Bogen, Bogen. Bei mir Steinschusspistole bei Sniper. Ja, ja, dann mach das. Okay, ich nehm. Hey, ich Darf man einen Shockwave-Bogen? Ich hab ne Deagle. Ja, ich hab einen Uhrzeitbogen. Darf man mir nehmen? Ich hab einen Sniper. Ja. Ich hab einen Sniper und einen Bogen. Nehm ich einfach einen Bogen mit. Nein, nur einen Sniper dann. Wenn du einen Sniper hast, musst du einen Sniper nehmen. Ach so, okay. Aber ich hätte halt nur einen Schockwellenbogen, aber wurscht. Hey, wo ist denn der scheiß Kiste noch? Ey, warum schießt es mich nicht nach hinten? Hat's doch. Echt? Ja. Ah, hab ich gar nicht gemerkt. Ey, gebaut. Das war doch keine Absicht. Hanate, oder? Haben wir einen Sniper-Bug? Er spielt ja. Bene, wir spielen mit Ding. Mit Sniper. Der Herr, der gibt mir so auch, der Wichser. Ja, der ist jetzt gut. Warum hast du ein Deagle? Das wird doch was, Sniper. Ah. Du hast nichts getroffen. Psch, Eli, psch. Psch. Fick dich. Studerer. Gewinner ist. Gott sei Dank bin ich kein Frank. Ja. Gott sei Dank bin ich kein Frank. Aha, immer was gegen Studerer sagen und dann kommen die Franken. Weiß nicht, ob der Eli offen muss, keine Ahnung. Eli. Ja, dann, der Luca dann schreibt, darf ich auch eine Uhrzeitpistole mitnehmen, wenn du ein Deagle mitnimmst, oder? Nein. Gelten für dich extra Regeln oder was? Ja, aber ich bin der beste Mann. Oh, wie knappe Kiste, hey. Hätt ich den Spaß gehabt, wärst du schon tot, Eli. Musst du nicht off, hat der Luca geschrieben. Uh, verreck. Der Fahrer ist nicht daheim. Okay, der Fahrer ist nicht daheim. Junge, Eli, du killst immer mich als Erstes. Ja, aber der Weber schießt mich ja auch mit der Scar ab. Ja, der Bene Weber darf sowas. Dann darf ich's auch. Nein. Das sag ich dem Bernhard, ja, ja, sag's dem Bernhard. Der freut sich. Ja nicht auf Insta. Hat der Insta? Ja, aber ich sag den Namen nicht. Bernhard Lingwer, dann wird sie sowas von nicht draufkommen. Boah! Boah, leck mich am Arsch. Drei Assists habt ihr schon, der Weber. Boah, leck mich am Arsch. Breakfast. Breakfast. Follow on TikTok, leck mich am Arsch. Follow me on leck mich am Arsch. Kannst beim Höbel lecken, du Krüppel. Wahnsinn, alle. Ach komm, Eli. Ach komm, wisst was? Jeder verpisst sich von dir aus, ey. Ihr seid viel zu gut für mich. Das könnt ihr doch nicht machen mit mir. Doch, genau so. Müsst halt ein bissel anders da spielen. Oh. Tja. Lema, du regst mich auf. Ja, mir. Du Schwuchtel. Gell, fang halt jetzt an. Drei, zwei, eins, pack aus, ey. Junge, ich hab grad was getrunken, also bin Nein, ich mach keine Musik. Ich schmeiß keine mehr an. Junge. In meinem Häusl herin. Jetzt kann ich mir erst kurz das Wasser wieder trinken. Ja, scheiß drauf. Der Bernhard, der kommt schon noch. Warum bist du schon wieder in meinem Häusl herin? Nein, der spielt mit Waffen, ey. Oh. Komm, bist was. Ist doch scheiße, ist doch das. Schnaps. Jo, Radl war gleich angesteckt. Kommst du schnell vorbei? Ohne Scheiß, ich darf gern kommen. Soll ich zu dir vorbeikommen? Kannst du auch kommen. Bei einer oben. Also überall da. Oder zwei. Drei. Kommst du auch noch? Nein. Zwei Abos noch, ja. Der Dicke hat auch gesagt, der würde jetzt immer was kaufen. Was will der Dicke kaufen? Der hat jetzt auch gesagt, der würde immer was kaufen. Ja, schon gut. Der mit. Uferrecht. Arschloch. Der hat so der Jakob gewonnen. Oh, der ist doch gleich hier. Nimm mal deinen rechten Bogen, Jakob. Scheiße! Was wechselst denn du umeinander? Ja, ich hab gewartet, bis ich's Gesicht treff. Er wechselt auf Minis. Er geht auf Minis, geht zurück, schießt, geht auf Minis, geht zurück. Bisschen Abwechslung. Jakob, was machen wir jetzt? Du bist schon wieder unter mir. Ja. Mein Kopf scheiße. Grütze neun. Ah, knappe Kiste. Hast du dich angestrengt? So, ich höre jetzt gleich wieder Steps in meinem Häusl, weil wieder irgend so eine Gruppe zu mir geht. Du bist im Finale. Das ist unfair. Das ist unfair. Was machen denn die Granaten da? Also Holstein Kiel, zweite Halbzeit war sogar relativ gut, aber. Ja. Nochmal aufs Bouncepad. Aber es ist fast nichts passiert. Ja, aber trotzdem war Kiel zweite Halbzeit besser. Ja, Kiel war gut. Da kann man wirklich nichts sagen. Da waren sie wirklich besser. Tja, Edel, der steht einfach rum und du triffst nicht. Jetzt halt. Endlich, Lehmeier. Gut gespielt. Ich will nur einmal noch gewinnen, dann mach ich weiter. 178 KP hab ich verschossen. Und das war alles am Lehmeier. Ja. Das kann gut sein. Ja, jetzt halt einmal halt. Du hast mich theoretisch von den HP her noch nicht einmal gekillt. Ja. Hast mir mit dem Öl belecken. Ich muss mir Spuchteln. Darf man mit Harpune? Darf man mit Deagle spielen? Ah ja, dann zählt Darf man mit deiner Mutter spielen? Weiß ich nicht, ob du das darfst. Was ist das für ein? Oh, verreck. Hey, verreck jetzt! Spiel halt mit. Jetzt kannst du dreimal überlegen, wer das war. Fix, jetzt hat's in meinem Häusl hier. Jetzt lass sie. Ach komm, das ist doch unfair, wenn der mit einer Scar mir fünf Headshots gibt. Halt's Maul. Schau, schau. Oh nein, nein, nein. Jakob, komm. Jakob. Ja! Der hat mit Harpune gespielt, der. Jakob, Jakob, Jakob. Ich hab gefragt und keiner hat was gesagt. Wo ist das, Jakob? Psst, psst, mach doch. Psst. Jawohl! Ewig sei leise. Verloren. Wir Siege. Zweimal. Ja, das macht voll Bock, Alter. Bloß wenn man die ganze Zeit verlierst, ist nicht so geil, hey. Darum spielt der Toni nicht mehr mit. Hui. Wo ist es denn gesagt? Mit Sniper darf man wohl. Scheißdreck! Ey, das ist so unfair, Eli. Das, was du da machst, ist so unfair. Ey, ey, komm, Eli, das ist so unfair. Warum? Bounce Pads sind sowas von erlaubt. Ach komm, ey, das ist so lächerlich. Ich geb dir ne, Tja. Ich geb dir so einen guten Hit und dann baut der Bounce Pads her. Einfach. Und beim Auflecken. Da hab ich ja keine Chance, ich hab ja gar nicht mehr. Ja, ach so, Entschuldigung, Entschuldigung, wusste ich nicht. Ich dachte, Darf man jetzt Harpune auch nicht, oder? Ah! Oh, jetzt hab ich gebaut. Gibt Geld. Bernhard Lehmeier_31. Das is aber ein Handballer. Ja, das is er. Leck am Arsch. Und Weber wird schon ohne bauen. Alter Schwede. Der darf das. Der fragt uns, spielen wir mit Sniper, aber spielt eh mit allen Waffen. Also Sniper darf man spielen. Alter, wird das ein geiler Escape Room. Mag wer einen Screenshot haben? Was ist ein Escape Room? Was muss man da machen? Ausgang finden. Ach so, machen wir das jetzt? Ja, warte, ich bin grad noch am Map bauen. Ey, darauf habe ich jetzt Bock, einen Ausgang zu finden. Das mache ich und dann gehe ich auf. Mag wer ein Bild haben vom Escape Room? Nee. Wir können jetzt einmal reinkommen. Hey. Ja, ihr könnt da reinkommen, schaut es euch an. Aber dann wisst ihr ja das Ergebnis und das, glaube ich, will keiner. Nein, das weiter. Ey, unfair. Schade, Jakob. Ah, war doch eine gute Taktik, dann hab ich dir Angst gemacht, dann hast du den ersten Schuss schon nimmer getroffen. Ja, schade. Aber dafür die anderen halt. Ja, kann ich nicht einmal mit dem Weber in einem Haus sein, das regt mich schon wieder auf. Oh, Eli, bist gleich hier, hab ich gesehen. Oh, Weber. Oh, verreck. Der hat einen Stinkbogen. Ein Stinkebogen, ja, gib mal her, ich stick dich gleich an. Hey, ich bin angestunken. Der hat sich teleportiert. Ey, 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 ey. Ey, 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 ey. Ey, ich wollt mich mit dir anfreunden, du Hurensohn, du Dreckiger. Such das halt. Komm her, stink dich ein wenig an. Darf man nicht, lass. Hey, warum, der Jakob ist da? Ja, aber das hab ich sogar extra nochmal gefragt. Ja, und da haben doch alle ja gesagt. Da hab ich ja gesagt, der Auto ja gesagt. Nee, nee, danach hab ich dann nochmal gefragt. Als er gesagt hat, Deagle darf man nicht. Ist es dir noch keinem aufgefallen, dass ich gebaut hab? Ja, doch, aber hab ja auch mit Harpune gespielt. Ach so. Also Harpune und Deagle ist unerlaubt. Warum lass halt Harpune mitmachen? Schon wieder an TikTok verloren. Nee, nee, das ist okay. Deine Mutter hab ich bumst. Ja, wenn's ja so is, oder? Was? Ey, das kann doch nicht sein. Was hab ich wieder hergehauen? Deine Mutter hab ich bumst. Ich hab keinen Bock mehr auf euer Game da, da. Aber das wird doch Ey, lad den nicht out, du Hövel. Das bin nicht nur mein Lachs, gell? Jungs, ich mach ein. Ja, servus. Ein Scheiß, ob ich deine Mutter hab ich bumst. Wie kann man da den Schuss treffen, hey? Ey, gehen ja beide auf mich, also ihr seid ja die größten Deppen. Scheiß, ob ich deine Mutter hab ich bumst. Ich brech weg. Scheiße. Scheiße, mit dem Mutter hab ich bumst. Aber wo ist denn er jetzt hin? Der muss aufhören. Ja. Echt, klar. Warum hat er meine Freundschaftsanfrage nicht aufgenommen? Scheiße, ja, bleib mal rum. Ja. Redet der immer so dabei? Nein. Ich liebe Bene Weber. Jakob, wir sind unter uns. Ein Scheiß da in der Mutter hab ich bumst. Ich hab grad Luft mehr gekriegt. Ich fahr jetzt dann heim. Jetzt bin ich hier. Geil. Schon wieder ein Sieg. Also, also jetzt machen wir. Ah ja, wir spielen nicht in Escape Room. Nein, mach jetzt geil. Ja, ich bin morgen vielleicht im Escape Room fertig. Schiebt heut noch wer Nachtschicht? Bei mir ist keiner da. Ja, servus. Gut, dann mal wenigstens eine Nachtschicht. Geht morgen was am Harti zusammen? Ja, ich würd kommen. Ich ja. Passt. Passt. Ja, also ein Triumph kann kommen. Eli, kommst du? Nico kommt. Was? Morgen. Nein, die Kleinen werden morgen nicht kommen. Keine Ahnung. Der Donhauser kommt morgen nicht. Der Pablo kommt morgen nicht, also beide. Warum? Wegen Sonntag, denk ich. Ja, ich geh morgen in die Kirche. Das ist in der Früh. Die war gut. Ja, nochmal. Ja, ich muss morgen auch in die Kirche in der Früh. Geht's nicht alle in die Kirche? Ich geh von 9 bis um 8 morgen in die Kirche. Fastnacht. Jo. Ja. Also, servus. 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 Toni, kommst du morgen? Schreibt's halt einfach in die Gruppen, da werden schon welche zusammenkommen. Toni, bist du jetzt nicht fertig mit deinem Escape Room? Ey, wie kann ich jetzt so in 5 Minuten Escape Room jetzt herzaubern? Du kannst mal beitreten und mal schauen, wie dir der gefällt bis jetzt. Ey, Toni, du Arschloch. Ja. Kommst du morgen? Mal schauen. Eli, was machen wir zwei? Backst du so? Du, ich geh jetzt mal in Richtung Bett. Bett. Na, das war jetzt ein Schmarrn. Wo ist denn der Bernhard? Keine Ahnung, wo der ist. Hey, wer ist hier beigetreten? Ich glaub, ich schau jetzt so Richtung Bett. Junge. Der wird eigentlich schon seit 33 Minuten nicht mehr spielen. Ah, nicht schlecht. Und erster Eindruck? Scheiße. Groß. Jetzt muss ich die ganzen Escapes verbauen. Du, wie findest du das eigentlich, wenn man sich Vollgas einscheißt? Cool. Gar nicht mal so schlecht, gell? Jo. Der junge Gott von PSG. Oh, Kylian Mbappé. So schnell wie der TGV. Ich glaub, der ist fast ein bissel zu groß, der Escape Room, oder? Ja, das sind ja, bei mir dann gespielt und das waren immer so kleine Räume. Ah, jetzt hör ich euch wieder. Was machen wir jetzt? Okay, das ist doch schon mal gut, wenn der. Toni, zwei Abos noch. Okay. Dann hast du deine 100 Abos wieder. Ah, ich folg dir nimmer. Hä? Ja, machst keine 24 Stunden. Mach doch nicht Pfingstferien. Machst du nicht? Do? Na, ja, ist echt so. Mal schauen, was gibt's denn da noch? Was soll ich dir jetzt sagen? Toni, kommst du mal was zusammen? Ja, mal schauen. Warum wolltest du gestern so unbedingt am Hardy? Ja, weil ich schon unterwegs war. Und du gehst rennt. Ja. Weil du sonst halt nicht den Bun hast, der. Ich darf eh nicht. Ja, ich war schon gegangen, aber ich muss auf meinen Bruder aufpassen. Der ist doch 12, der wird doch auf sich selber aufpassen können. Ja, das bringen wir meiner Mutter bei. Hm? Das bringen wir der Gies bei. Noch in seine Hosen. Ja, so schaut's aus. Musst jetzt schnell runtergehen, seine Windel wechseln, wo? Ja, ja, hey, der Toni, was musst denn du vorhin machen? Was musst denn du machen, wo du zu denen gegangen bist? Zu wem? Ja, irgendjemand war doch bei dir, da musst du irgendwas machen. Ach so, ja, schon 100. Hopp, Eli, jetzt klatscht der an die Wand. Ja, ich geh jetzt in mein Bett. Junge. Ja, ich geh jetzt auf jeden Fall mal Zäh putzen. Am Abend. Ja, natürlich. Lost. Mach ich nie. Ich tu eigentlich bloß abends Zäh putzen, in der Früh rentiert es sich mir nicht, weil ich Mittwoch aufstehe. So oder so. Jawohl, 1:0. Na, ich hab schon 20, also geht's Zäh putzen. Pisse. Toni, du könntest machen, so Bandagen immer geben. Ja, dass ich die muss wissen, noch, wo sie schon mal waren und so. Ja, könnt ich da machen. Ja, also ich box jetzt. Servus. Ja, bloß noch ich. Wie macht ma das? Wie macht ma das? Nimmer, hammer wieder da. Nein. Schod. Scheiß Häusl war einfach besetzt. Wir waren halt rum. Schön, Mann. Aha. Und der Luca auch nicht geschrieben, wenn noch alles dabei ist. Ja, gesagt, bis jetzt, was soll ich? Bist du noch kreativ drin? Nein, ich wollte jetzt eigentlich bloß Arena spielen, aber ich bin gar nicht im Party-Chat vorhin, oder? Oder? Nee, wenn ich aufsetze, das geht nicht. Eben, dann kannst du in den Kreativmodus rein. Der Escape Room geht schon richtig voran. Ich glaub, da braucht man nicht schon 10.000 Stunden auf jeden Fall. Minimum. Jetzt schauen wir schnell her. Wo ist er denn, John? Machst du jetzt Feierabend, oder? Na, lang noch nicht. Ja, dann spielen wir doch ein bisschen Duo, oder? Genau. Hauer am Unimog, oh Gott. Aber nicht lang. Weil wenn der vor daheim kommt, dann bin ich am Arsch. Ach so, warum denn? Weiß ich nicht. Tja. Mir ruft mein Nico noch Videoanruf an. Ich komm, mir waren nicht live. Jetzt kommt gleich wieder einer, hast du einen Schloch oder was? Hast du einen Trumpfschloch? Was darfst du da machen, wenn er dich anruft? Nicht hingehen. Oh, das ist das Schlauste. Oder halbe Stund warten, dann hingehen. Verstehst? Mhm. Der Stream läuft schon 5 Stunden. Und vier davon. Wie lang kann ich ihn eigentlich streamen, so als kleiner YouTuber? Ich glaub, 5 Stunden höchstens. Nein, durchgehend. Echt? Ja. Oh. Moin, moin. Wo bist du hin? So, ne? Wenn ich die Runde nicht gewinne, dann glaub ich, geh ich off, weil. Ja, schöner kann man nicht schlafen. Ja, und ich werd noch kreativ bissel weiterbauen. Musik einstöpseln und auf geht's. Wenn du zurück bist, vielleicht schaut da noch ein wenig vorbei. Ja, ich werde den Stream schon laufen lassen. Ich hoffe mal, ich mach nicht durch, weil sonst mach ich 12 Stunden Stream. Ich glaube, ich mach nach der Runde Ende. Ich hab grad, also, ja, ich hab grad seit langem mal wieder ein Gustl getrunken. Mhm. Und das schmeckt ja so viel besser wie ein Gansl. Tja. Das hab ich gar nicht gemeint. Magst was? Gustl auf eins, Gansl auf zwei, Lams auf sieben. Aber da darf jeder seine eigene Meinung haben. Ja. Solange das Oettinger auf dem letzten Platz ist. Da bin ich zufrieden. Netto Bayer, Preis-Leistung. Also wenn's auf Preis-Leistung geht, ist Netto Bayer natürlich Vorletzter. Ich hab keine Waffe. Oh, der hat auch noch einen Bogen. Aber es langt für mich. Sauber. Was is da für ein Bogen? Der schwebt bei mir noch. Im Summer möcht mer mal e Bierwanderung mache. Ups. Gell? So, Entschuldigung. Indem mer dann bei dir drum en Red Bull Zettel und den wandert gleich. Bollerwagen. Kannst du das einrichten? Ja, sogar. Ja, sind wir ehrlich. Ja, weiß ich noch nicht. Der Dicke hat auch gesagt, er möchte jetzt endlich mal was saufen. Nach der zweiten Halbe ist er unterm Tisch drunten. So oder so. Obwohl wir gar keinen Tisch haben. So oder so. Safe, Dave. Ups. Hatte da irgendwer irgendeinen gescheiten Loot dabei? Na. Schon. Ich hab einen angefangen. Aber Oh, ich bin schon unterwegs. Ist er drin, oder? Aber das war für Absicht. Feierabend gemacht, Mann. Das war Absicht, dass ich den anzünd. Aber dass ich selber Schaden krieg, war keine Absicht. Oh, Schaden. Gott, oh Gott. Ja, blaue Pump. Da haben wir doch zufrieden. Ich hätt einfach mal wieder Lust auf Fortgehen. Weißt du, was ich mein? Oh, schon klar. Einfach nicht jeden Abend daheim hocken und zocken. Du darfst doch noch gar nicht saufen. Ja, aber mir tät das Fortgehen beim Daten schon langen. Ja, das stimmt. Das ewige Daheimgehocke. So langsam nervt's mich wirklich. Vor allem, ich versteh's überhaupt nicht. Da hast du keinen Körperkontakt. Den einzigen Körperkontakt, was du hast, ist am Anfang beim Abklatschen und am Ende. Und den kannst du einfach sein lassen. Ja, aber. Aber die Regierung ist einfach. Bei mir mache ich da vor jedem Training oder Spiel einen negativen Schnelltest. Ja. Oh, hey, die Leute halt. Oder zum Scheißen könntest ja du theoretisch auch. Ja. Warte mal. Das ist wenigstens eine gute Musik dazu. Oh, spricht die schon gut. Rechts. Da wollen wir hinschauen. Oh, scheiße, was? Luzi, fix, wo bist denn? Slow. Hab einen nicht ganz erwischt. So macht man das, Toni. Alle zwei jetzt schon hin. Ja. Haben sie verfrüht aufgegeben. net aufgeben, die hab ich vernichtet. Da hat ja irgendwer en gscheiten Loot dabei. Ja, blaue Pump. Das alles ist Deutschland. Oh, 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 das alles sind wir. Mann, geht's ja Cordon Bleu. Hast du e bissel Pump-Muni über? Ja. Oh, das is wrong. Da is wer. Ich hab meines bis. Der war halt auch noch schlecht. Ich war kurz abgelenkt, ich war kurz am Handy. Ja, ich mach aber jetzt Feierabend. Ja. Ich weiß ja, ich mein, ich stöpsel jetzt e bissel Musik an und dann. Ja. Bye, noch, pfiat di. Servus. So. So. So, das soll's für gewesen sein. Ciao, ciao.